할렐루야 여러분 만나서 반갑습니다. Halleluja, es freut mich so sehr, Sie hier sehen zu dürfen. 살아계신 하나님께서 우리를 이 자리로 불러주신 줄 믿습니다. Ich bin sicher, dass der lebendige Gott uns hier alle hierher gebracht hat. 여러분이 감동을 받고 계획을 하셨다 할지라도 Es ist unabhängig davon, ob Sie es geplant haben oder ob Sie ein Gefühl gehabt haben, hierher zu kommen. 하나님께서 여러분들을 보내주신 줄 믿습니다. Ich bin sicher, dass Gott uns hier, jeder Einzelne hierher gerufen hat. 오늘 우리가 변화되고 새롭게 되는 날이 될 것입니다. Es ist ein Tag, wo wir uns verändern und Rettung empfangen. 치유와 기적을 경험하는 자유의 날이 될 것입니다. Außerdem ist es ein Tag der Freiheit, wo wir Wunder und Heilung empfangen von Freiheit und Krankheit. 먼저 말씀을 나누고 이어서 치유 사역으로 들어가도록 하겠습니다. Zuerst wollen wir das Wort Gottes verkünden und dann Heilungsdienst haben. 누가복음 11장 24절에서 28절 말씀입니다. Heutige Bibelverse sind Lukas Kapitel 11 Vers 24 bis 28. 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때에 물 없는 곳으로 다니며 쉬기를 구하되 얻지 못하고 이에 이르되 내가 나온 내 집으로 돌아가리라 하고 Wenn ein böser Geist einen Mensch verlässt, irrt er in öden Gegenden umher und sucht nach einem Ort der Ruhe. Wenn er keinen findet, sagt er sich, ich will zu dem Menschen zurückkehren, aus dem ich gekommen bin. 가서 보니 그 집이 청소되고 수리되었거늘 Wenn er zurückkommt und feststellt, dass sein früheres Zuhause aufgeräumt und sauber ist. 이에 가서 저보다 더 악한 귀신 7을 데리고 들어가서 거하니 그 사람의 나중 형편이 전보다 더 심하게 되느니라. Dann geht er los und holt 7 weitere Geister, die noch schlimmer sind als er. Sie alle ziehen bei diesem Menschen ein. Am Ende geht es ihm schlechter als zuvor. 이 말씀하실 때 무리 중에서 한 여자가 음성을 높여 이르되 당신을 뵌 태와 당신을 먹인 저지 복이 있나이다 하니 Als Jesus so sprach, rief eine Frau aus der Menge, glücklich ist die Mutter, die sich geboren und gestillt hat. 예수께서 이르시되 오히려 하나님의 말씀을 듣고 지키는 자가 복이 있느니라 하시니라. Doch Jesus antwortete, glücklich zu preisen sind vielmehr die, die Gottes Botschaft hören und danach leben. 이 말씀을 가지고 하나님의 집인가 귀신의 집인가 이런 제목으로 하나님의 말씀 나누도록 하겠습니다. Basierend auf die Bibelverse möchte ich mit dem Titel Ein Haus Gottes oder ein Haus von Dämonen predigen. 어느 나라든지 평범한 직장인들이 집을 구입한다는 것은 참 어려운 일입니다. Ich glaube, in jedem Land ist es nicht so einfach, ein eigenes Haus zu kaufen. 독일도 집값이 비싸다고 들었습니다. Ich habe auch gehört, dass die Miete in Deutschland auch sehr teuer ist. 월세도 비싸다고 Ist 들었습니다. auch die Miete sehr, sehr teuer. 그래서 많은 경우에 자신의 집을 마련하는 것이 평생의 꿈입니다. Deswegen ist es für viele Menschen ein Lebenstraum, ein eigenes Haus zu kaufen. 그런데 사람만 집장만에 관심이 있는 것이 아닙니다. Aber nicht nur die Menschen haben Interesse daran, ein eigenes Haus zu haben, 하나님도 그리고 마귀도 집장만에 관심이 많습니다. sondern der Gott und der Teufel haben auch ein großes Interesse daran, ein eigenes Haus zu besitzen. 하나님과 마귀가 우리를 당신의 집으로 자신의 집으로 만들기를 원한다는 거예요. Das heißt, der Gott und der Teufel wollen uns zu ihrem Haus machen. 그래서 우리를 놓고 대결을 벌입니다. Deswegen kämpfen sie um uns. 우리의 몸은 영혼에 거주하는 집입니다. Und unser Körper ist das Haus, in dem unsere Seele wohnt. 동시에 하나님의 집 아니면 귀신의 집이라는 거예요. Das heißt, unser Körper ist entweder ein Haus Gottes oder ein Haus von Dämonen. 그래서 오늘은 하나님의 집인가 귀신의 집인가 이런 충격적인 제목의 설교를 통해서 여러분에게 도전을 드리길 원합니다. Daher möchte ich Sie heute durch diese Predigt mit dem Titel Gotteshaus oder Dämonenhaus herausfordern. 첫 번째로 사람은 하나님의 집 아니면 귀신의 집입니다. Als erstens, der Mensch ist entweder das Haus Gottes oder des Teufels. 그리스도인은 하나님의 집입니다. Und ein Christ ist ein Haus Gottes. 그래서 바울은 이렇게 썼습니다. Deshalb schrieb Paulus Folgendes. 고린도전서 3장 9절에 우리는 하나님의 동역자들이요 너희는 하나님의 밭이요 하나님의 집이니라. In 1. Korinther Kapitel 3, Vers 9 steht, wir arbeiten mit Gott zusammen, ihr seid Gottes Ackerfeld und Gottes Bau. 또 3장 16절에 너희는 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 계시는 것을 알지 못하느냐. Auch Kapitel 3, Vers 16 steht, wisst ihr nicht, dass ihr Gottes Tempel seid und dass Gottes Geist in eurer Mitte wohnt. 그런데 사람은 하나님의 집이 아닌 귀신의 집이 될 수도 있습니다. Aber ein Mensch kann auch ein Haus von Dämonen sein, nicht das Haus Gottes. 본문에 보면 더러운 귀신이 사람에게서 나갔습니다. Im Bibeltext sehen wir, dass ein unreiner Geist einen Menschen verlassen hat. 그리고 귀신이 물 없는 곳으로 다니면서 쉬기를 구했다 기록되어 있어요. Danach wanderte der Geist durch wasserlose Gegend und suchte einen Ort der Ruhe. 그리고 쉴 곳을 얻지 못하자
이렇게 말했습니다. Und als er keinen Ruheplatz fand, sagte er Folgendes: 내가 나온 내 집으로 돌아가리라. Ich werde in mein Haus zurückkehren, aus dem ich ausgezogen bin. 연이어서 가서 보니 그 집이 청소되고 수리되었거늘 이라고 기록되어 있습니다. Und weiter heißt es, als er zurückkam, fand er das Haus sauber und ordentlich. 여기서 집은 사람을 말하는 거예요. Hier bezeichnet das Haus den Menschen. 토마스 와스는 죄인의 마음은 마귀의 저택이다 그렇게 말했습니다. Thomas Watson sagte, das Haus des Sünders ist die Residenz des Teufels. 독일에 오니까 참 아름다운 집들이 많더라고요. Ich habe gesehen, in Deutschland gibt es viele schöne Häuser. 저택 같은 집들도 많았습니다. Ich höre so eine große, wirklich schöne Häuser. 그런데 죄인의 마음은 마귀의 저택이라는 거예요. Aber das Herz eines Sünder ist so wie ein Haus des Teufels. 축기 사역자인 프랭크 해먼드는 귀신들은 침범한 인간의 육체를 그들의 집으로 간주한다 그렇게 말했습니다. Der Exorzismusdiener Frank Hartmann sagte, Dämonen betrachten den menschlichen Körper, den sie bewohnen, als ihr Haus. 축기 사역을 하다 보면 이 귀신이 이것은 내 집이다. 나는 여기 오랫동안 살고 있었다고 주장하는 경우가 많다는 거예요. Beim Exorzismusdienst hört man oft, dass die Dämonen sagen, so wie, hier ist mein Haus, ich wohne schon seit langer Zeit hier. 이처럼 사람은 하나님뿐이 아니라 귀신이 편안하게 살 수 있는 귀신의 집이 될 수도 있다는 것이. Also das heißt, so kann ein Mensch nicht nur Gottes Haus sein, sondern auch ein Haus sein, in dem Dämonen bequem wohnen. 오랄 로버츠 목사님은 인간인 이상 진공 상태로 있을 수는 없다 그렇게 말했습니다. Der Pastor Oral Roberts sagte, ein Mensch kann niemals im geistlichen Vakuum leben. 실제로 본문에서 나오는 귀신이 쫓겨난 그 집은 잠시 빈집이 되었죠. 그러나 결국에는 귀신의 집이 되었습니다. Im Text sehen wir klar, das Haus war leer und wurde wieder zum Haus eines Dämons. 그래서 사람은 결국 하나님의 집인가 아니면 귀신의 집인가 둘 중에 하나라는 거예요. Deswegen ist ein Mensch letztendlich entweder Gottes Haus oder das Haus von Dämonen. 그런데 놀라운 것은 불신자뿐만이 아니라 믿는 자도 하나님의 집이 아니라 귀신의 집이 될 수 있다는 것입니다. Überraschungsweise nicht nur Ungläubige, sondern auch Gläubige können ein Haus von Dämonen sein. 그런데 놀랍게도 귀신의 집인 사람이 훨씬 더 많다는 거예요. Und erstaunlicherweise gibt es viel mehr Menschen, die ein Haus von Dämonen sind. 본문과 병행 구절이 마태복음 12장 45절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Ein Beispiel finden wir in der Parallelstelle Matthäus Kapitel 12, Vers 45. 이에 가서 저보다도 악한 귀신 7을 데리고 들어가서 거하니 그 사람의 나중 형편이 전보다 더욱 심하게 되느니라. 이 악한 세대가 또한 이렇게 되리라. Dann geht er hin und holt 7 noch schlimmere Geister und alle ziehen bei ihm ein. So wird es am Ende diesem Menschen schlechter gehen als zuvor. Genauso wird es auch in dieser bösen Generation geschehen. 여기서 이 악한 세대라는 것은 그 시대에 하나님을 믿던 유대인들을 가리키는 것입니다. Hier der Ausdruck dieser bösen Generation sind die Juden jener Zeit gemeint, die an Gott glaubten. 그들 대부분이 단체로 귀신의 집이었다는 것이. Das heißt, die meisten von ihnen waren kollektiv Häuser der Dämonen. 그런데 오늘날 기독교도 그와 다르지 않다는 것입니다. Und die heutigen Christen unterscheiden sich leider kaum davon. 예수님을 믿는다고 하지만 목회자와 신자들의 그 신자들 안에 귀신의 집인 사람들이 너무나도 많습니다. Und viele behaupten an Jesus zu glauben, aber sind zahlreiche Pastoren und Gläubige Häuser von Dämonen. 예전에 지금은 작고하신 김선영 목사님께서 기도 가운데 이런 환상을 보셨어요. Die Pastorin Kim in Korea sah einmal im Gebet eine solche Vision. 환상 중에 어떤 큰 교회에 들어갔는데 성도들의 뒷모습이 보였습니다. Und sagte, in einer Vision sah sie in einer großen Kirche die Rücken der Gläubigen. 그들 모두 하얀 가운을 입고 있었어요. Und sie alle trugen ein weiße Gewänder. 뒤에서 보았을 때는 거룩한 성도들의 무리같이 보였습니다. Von hinten sah sie aus, als wären sie heilige Gläubigen. 그런데 목사님이 그 환상 가운데서 앞으로 가서 보았더니 Als sie nach vorne kam und sie die Menschen von vorne sahen, 한 장로님이 뒷모습은 너무나도 점잖했는데 앞에서 보니 마네킹이었습니다. sie sah einen Ältesten, von hinten sah er sehr würdevoll aus, aber von vorne war er eine Schaufensterpuppe. 또 어떤 사람들은 허수아비 집같이 생겨졌는데 그 위에 가운만 걸쳐 놓았습니다. Und eine andere war wie eine Strohpuppe, über die man einfach ein Gewand gehängt hatte. 또 어떤 사람의 속에는 매우 징그러운
그러한 벌레들이 우글우글했다는 것이 Und in anderen Menschen wimmelte sein Inneres von langen roten Würmern. 성령님은 그것이 세상이라고 가르쳐 주셨어요. Und der Heilige Geist sagte ihr, dass er völlig mit weltlichen Dingen erfüllt war. 어떤 사람은 썩어서 냄새가 나는데 아주 지독한 냄새가 났습니다. Und wieder ein anderer war innerlich verrottet und verbreitete einen schrecklichen Geruch. 그래서 하나님께서 이 목사님에게 말씀하셨어요. Deswegen sprach der Gott zu der Pastorin: 이 큰 교회 안에 생명 있는 자가 별로 없다. In der großen Kirche gibt es kaum jemand, der Leben hat. 교회 안에 많은 사람들이 있지만 생명 없는 자가 얼마나 많은지 아느냐? Es sind viele Menschen in der Kirche, aber weißt du, wie viele davon ohne Leben sind? 우리가 정신을 바짝 차리고 귀신의 집이 아니라 하나님의 집이 되어야 될 줄로 믿습니다. Deswegen müssen wir unbedingt wachsam sein und unbedingt Gottes Haus werden. 구원은 예수님을 영접함으로 하나님의 집이 되는 거예요. Errettung heißt, durch die Annahme Jesu werden wir Gottes Haus. 그래서 요한이 이렇게 말한 것입니다. Deswegen sagte Johannes: 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 하나님의 아들이 없는 자에게는 생명이 없느니라. Wer den Sohn Gottes hat, hat das Leben. Wer den Sohn Gottes nicht hat, hat das Leben nicht. 바울이 고린도후서 13장 5절에서 이렇게 Auch 말했습니다. Paulus schreibt in 2. Korinther Kapitel 13, Vers 5: 너희는 믿음 안에 있는가? 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라. Prüft euch selbst, ob ihr im Glauben seid. 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄 너희가 스스로 알지 못하느냐? 그렇지 않으면 너희는 버림받은 자니라. Oder ist bei euch nicht davon zu erkennen, dass Jesus Christus unter euch lebt, dann seid ihr wohl verworfen. 그래서 사람이 주님이 거하는 집이 되지 않으면 결국은 버림받고 지옥에 가게 된다는 것이. Deswegen heißt es, wenn nicht Gottes Haus wird, in dem der Herr wohnt, wird am Ende verworfen und kommt in die Hölle. 그래서 여러분 모두가 반드시 하나님의 집이 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Deswegen wünsche ich Sie allen, dass wir unbedingt Gottes Haus werden. 두 번째는 그러면 하나님의 집인지 귀신의 집인지 어떻게 알 수 있는 것인가? 라는 것이죠. Als zweitens, wie kann man aber wissen, ob man ein Haus Gottes oder ein Haus von Dämonen ist? 예수님은 하나님의 집에 대해서 요한복음 14장 2절에서 내 아버지 집에 거할 곳이 많도다 그렇게 말씀하셨어요. Jesus sagte über das Haus Gottes in Johannes Kapitel 14, Vers 2: Im Haus meines Vaters gibt es viele Wohnungen. 여기서 아버지의 집은 무엇을 뜻합니까? Und was bedeutet hier das Haus des Vaters? 천국입니다. Das heißt das Himmelreich. 하나님의 집은 바로 천국입니다. Das Haus Gottes ist das Himmelreich. 그래서 우리 마음이 하나님의 집이 되면 바로 그곳이 천국이 된다는 거예요. Deswegen wird unser Herz zum Himmel, wenn wir Gottes Haus werden. 심령 천국이 이루어집니다. Dann entsteht das Himmelreich in unserem Inneren. 성경에 그런 말씀이 있죠. In der Bibel steht folgendes: 하나님의 나라는 여기 있다 저기 있다 하지 못하리니 너희 안에 있느니라. Im Himmel gibt es, in der Bibel steht, das Himmelreich ist nicht da und da, sondern in euch. 주님이 통치하시는 곳이 되는 것입니다. Das heißt, es ist ein Ort, an dem der Herr herrscht. 그래서 성경이 신자를 가리켜서 하나님의 나라다 그렇게 말하는 거예요. Deswegen nennt die Bibel die Gläubigen selbst Gottes Reich. 베드로전서 2장 9절입니다. 그러나 너희는 택하신 족속이요 왕 같은 제사장이요 거룩한 나라요 그의 소유가 된 백성이니. In 1. Petrus Kapitel 2 Vers 9 steht: Ihr aber seid das von Gott erwählte Volk. Ihr seid eine königliche Priesterschaft, ein heiliges Reich, ein Volk, das ihm allein gehört. 요한이 요한계시록에서 아버지의 집인 천국을 묘사했습니다. Johannes beschreibt in der Offenbarung das Haus des Vaters, des Himmelreich. 천국에는 하나님의 보좌가 있고 20장로의 보좌가 있습니다. Im Himmel gibt es Gottes Thron und die Throne der 24 Ältesten. 생명수 강이 흐르고 강 좌우에는 생명나무 실과들이 있습니다. Es ist der Ort, wo der Fluss des Lebens Wasser fließt und am linken und rechten Ufer des Flusses. 반면에 바울은 삼층천에 이끌려 올라가는 경험을 했음에도 불구하고 이 천국에 대해서 자세히 쓰지 않았어요. Paulus hingegen schreibt trotz seiner Erfahrung, in das dritte Himmelreich entrückt worden zu sein, nicht detailliert über das Himmelreich. 대신에 그는 심령 천국을 정확하게 묘사했습니다. Aber stattdessen beschrieb er genau das innere Himmelreich. 로마서 14장 17절에 하나님의 나라는 먹는 것과 마시는 것이 아니요 오직 성령 안에 있는 의와 평강과 희락이라. Im Römer Kapitel 14, 17 steht, denn das Reich Gottes
nicht Essen und Trinken, es ist Gerechtigkeit, Frieden, Freude, die der Heilige Geist schenkt. 하나님의 나라가 먹는 것이 또 마시는 것이 아니라는 말은 하나님의 나라가 영화 속에서 나타나는 그런 파라다이스과 같은 것이 아니다. 그런 뜻이 아닙니다. Der Ausdruck, das Reich Gottes besteht nicht aus Essen und Trinken, bedeutet nicht, das Reich Gottes ist nicht irgendein Paradies wie in einem Film. 먹는 것과 마시는 것은 음식 규례에 관한 것이. Das Essen und Trinken bezieht sich hier auf Vorschriften darüber, welche Speisen man essen darf und welche nicht. 그래서 규례를 지키면 음식 규례 같은 것을 지키면 마음이 천국이 되고 지키지 않으면 지옥과 같이 된다는 말이 아니라는 것이. Damit bedeutet der Vers, das Herz wird nicht zum Himmel, indem man solche Vorschriften hält oder nicht hält. 구약 시대에는 율법을 배우고 그걸 지키는 방식으로 신앙생활을 했습니다. Im Alten Testament lebte man den Glauben, indem man das Gesetz lernte und befolgte. 그러나 신약의 성도들은 성령을 힘입어서 신앙생활합니다. Aber die Gläubigen im Neuen Testament verlassen sich auf den Heiligen Geist. 그런데 오늘날도 구약의 신약 성도들처럼 신앙생활하는 사람들이 너무나 많습니다. Aber auch heute leben viele Christen ihren Glauben auf dieselbe Weise wie damals im Alten Testament. 그런데 신약 시대는 단순히 율법을 따라 사는 것이 아니라 율법이 그 심령에 새겨져서 사는 줄로 믿습니다. Im Neuen Testament lebt man nicht nur nach dem Gesetz, sondern man lebt das Gesetz in unserem Herzen. 그것은 성령만이 하실 수 있어요. Weil das kann nur der Heilige Geist tun. 그래서 심령천국은 율법이 아니라 성령을 통해서 저와 여러분 안에 건설되는 것입니다. Deswegen wird das innere Himmelreich nicht nur durch das Gesetz, sondern durch den Heiligen Geist in uns aufgebaut. 그런데 그 성령을 통해서 이루어지는 그 심령천국의 특징 세 가지가 있습니다. Aber dazu gibt es 3 Merkmale dieses inneren Himmelreiches. 이것을 통해서 자신이 하나님의 집인지 귀신의 집인지를 분별할 수 있다는 것이. Anhand dieser 3 Merkmale können wir erkennen, ob wir Gottes Haus sind oder ein Haus der Dämonen. 여러분 자신을 이것을 통해 분별해 보시기 바랍니다. Bitte prüfen Sie selbst nach diesen 3 Merkmalen. 첫 번째는 의입니다. Als erstens die Gerechtigkeit. 이유는 어떤 의입니까? Und welche Art von Gerechtigkeit ist das? 성령 안에 있는 의입니다. Es ist die Gerechtigkeit im Heiligen Geist. 성령님을 통해서 이루어지는 의입니다. Es ist die Gerechtigkeit, die durch den Heiligen Geist bewirkt wird. 에스겔이 예언한 그대로죠. Das ist auch dieselbe Gerechtigkeit, die Hesekiel vorhergesagt hat. 에스겔 36장 27절에 또 내 영을 너희 속에 두어 너희로 내 율례를 행하게 하리니 너희가 내 규례를 지켜 행할지라. In Hesekiel Kapitel 36, Vers 27 steht, ich werde meinen Geist in euch geben und bewirken, dass ihr nach meinen Geboten lebt und meine Ordnungen befolgt. 단순히 제 용서나 또 전가된 의가 아니라 실제로 삶 속에서 나타나는 인격적인 의로움이라는 거예요. Also es ist nicht nur eine zurechte Gerechtigkeit oder bloße Sündevergebung, sondern es ist Gerechtigkeit, die im Charakter und im Leben sichtbar wird. 예수님께서 마태복음 5장에서 말한 서기관과 바리새인보다 나은 의입니다. Es ist jene Gerechtigkeit, die besser als die der Schriftgelehrten und der Pharisäer, wie Jesus es in Matthäus Kapitel 5, Vers 20 sagte. 이것은 율법을 바르게 이해하고 그리고 그대로 사는 것을 말하는 거예요. Das heißt, das Gesetz richtig zu verstehen und danach zu leben. 산상수훈에서 예수님이 율법을 설명하셨어요. In der Bergpredigt hat Jesus über das Gesetz erklärt. 그냥 지식을 주기 위해서가 아니라 Er wollte nicht nur die Lehre geben, 그대로 살라고. sondern danach zu leben. 단순히 몸이 아니라 마음으로 하나님의 법을 지켜야 되는 것입니다. Also das heißt, Gottes Gesetz nicht nur äußerlich, sondern auch im Herzen zu halten. 반드시 이렇게 신앙생활을 해야 됩니다. Auf diese Weise müssen wir unbedingt unser Glaubensleben führen. 하나님은 우리의 행실뿐만이 아니라 마음을 살피시는 분이시기 때문이에요. Weil Gott sieht nicht nur unser Verhalten, sondern auch unseren Herzen. 그래서 존 웨슬리는 기독교가 마음의 종교다 그렇게 말했어요. Deswegen hat John Wesley gesagt, das Christentum ist eine Religion des Herzens. 귀신의 집이 된 사람들의 특징이 무엇인지 아십니까? Wissen Sie, was ein Merkmal derjenigen ist, die ein Haus der Dämonen sind? 성경에 보면 군대 귀신이 들린 그 거라사 광인이 자해를 했습니다. In der steht folgendes, sie tun es selbst Schaden an, wo der gerasene Besessene sich selbst verletzte. 귀신의 집이 된 사람의 특징이 바로 이처럼 자신을 죄로서 계속해서 해야 하는 것이에요. Und solche Menschen als Haus der Dämonen verletzen sich selbst immer wieder.
하나님의 집이 된 사람들은 그렇게 살지 않습니다. Aber wer Gottes Haus ist, lebt nicht so. 의를 행하며 살아갑니다. Er lebt in einer Gerechtigkeit. 서기관과 바리새인보다 나은 의를 행하며 살아갑니다. Die lebt in einer besseren Gerechtigkeit, die der als Schriftgelehrte und Pharisäer. 그래서 여러분들이 산상수훈을 읽으면서 그 말씀을 그냥 이해하시면 안 됩니다. Deswegen, Sie müssen nicht nur einfach bei dem Lesen der Bergpredigt den Inhalt verstehen. 산상수훈은 우리의 영혼을 비추는 전신 거울과 같은 거예요. Der Bergpredigt ist so wie ein Ganzkörperspiegel, wo wir uns spiegeln müssen. 여러분 거울을 보면서 어떻게 하십니까? Was machen Sie vor dem Spiegel? 어디에 흠이 있고 어디에 점이 있고 어디에 고쳐야 될 것인지를 살피죠. Sie gucken, wo es zu verbessern ist, oder? 산상수훈을 읽으면서 그 거울과 같은 말씀에 여러분 자신을 비춰봐야 된다는 것이. Und wir müssen unbedingt uns im Gottes Wort spiegeln, indem wir die Bergpredigt lesen. 그러면 여러분들이 하나님의 집인가 귀신의 집인가를 알 수 있습니다. Und dann können wir uns erkennen, ob wir Gottes Haus sind oder ein Haus der Dämonen. 두 번째는 평강입니다. Der zweite Merkmal ist der Frieden. 앞에서 설명한 이 의가 없으면 평강도 얻을 수가 없어요. Ohne die zuvor genannte Gerechtigkeit gibt es selbstverständlich keinen Frieden. 하나님께서 악인에게는 평강이 없다고 말씀하셨기 때문입니다. Gott sagt, für die Gottlosen gibt es keinen Frieden. 아담과 하와가 죄를 짓기 전에는 하나님 오시기를 기다렸어요. Bevor Adam und Eva sündigten, freuten sie sich auf das Kommen Gottes. 하나님은 불꽃 같은 눈을 가지고 우리의 마음과 생각을 살피십니다. Gott hat Augen wie Feuerflammen und durchdringt Herz und Gedanken. 그런데도 그들은 하나님의 방문을 두려워하지 않았어요. Aber trotzdem fürchteten sie sich nicht vor seinem Kommen. 그런데 그들이 선악과를 따먹고 나니 하나님의 발자국 소리를 듣고 숨어버렸습니다. Aber nachdem sie verbotene Frucht gegessen hatten, versteckten sie sich, als sie Gottes Schritte hörten. 의가 없으니 평강이 없어져 버린 거예요. Da war keine Gerechtigkeit und automatisch kein Friede. 사람들은 대개 자기가 선하다고 착각합니다. Und die Menschen glauben oft, fälschlicherweise, sie seien gut. 법 없이도 살 수 있다 그렇게 말하는 사람이 있어요. Sie sagen ungefähr so wie, sie sind in der Lage, ohne Gesetz zu leben. 그런데 여러분의 마음에 평안이 있는지를 살펴야 됩니다. Aber wir müssen prüfen, ob wir in unserem Herzen Frieden haben. 여러분의 마음에 평안이 없다면 자기는 그런 선한 사람이 아니라 악인이라는 것을 알아야 돼요. Aber wenn wir keinen Frieden in unserem Herzen haben, sollen wir erkennen, dass wir nicht der ist, der man zu glauben ist, 여러분 sondern ein Gottloser. 평강은 어디에서 생겨날까요? Woher kommt also der Frieden? 평강은 주님께서 우리 가운데 방문하시고 임재하실 때 생겨납니다. Und der Frieden entsteht in uns durch den Besuch und die Gegenwart des Herrn. 아마도 오늘 이곳에 오신 분들이 설명할 수 없지만 평안을 느끼신 분이 있을 줄로 믿습니다. Ich bin sicher, dass unter Ihnen bestimmt diesen Frieden bekommen haben, egal ob Sie das beschreiben oder nicht beschreiben können. 바로 이곳에 계신 주님의 임재 때문입니다. Es ist alles wegen der Existenz Gottes, die hier ist. 우리 살아가는 교회 오시는 많은 분들이 동일한 고백을 합니다. Und genau diese Aussage höre ich von vielen Menschen, die unsere Kirche besuchen. 설명할 수 없지만 이곳에서 저는 평강과 놀라운 하나님의 그 은혜와 사랑을 느낍니다. Sie sagen, ich kann es nicht beschreiben, aber ich fühle und ich merke die Liebe und die Existenz Gottes. 주님의 임재의 결과인 줄로 믿습니다. Das ist auch das Ergebnis der Gnade Gottes. 아이는 엄마를 인식할 때 평안을 느낍니다. Und wenn ein Kind findet Frieden, wenn es seine Mutter wahrnimmt. 저희 막내 아이 저는 5 자녀를 가지고 있습니다. Persönlich habe ich 5 Kinder. 저희 막내 아이가 아직 어리기 때문에 자다가도 엄마를 찾습니다. Und mein letzter Kind ist sehr jung und auch wegen des Schlafens, er sucht nach Mutter. 그런데 엄마가 안아주기만 하면 너무너무 평안하게 다시 잠에 듭니다. Aber sobald seine Mutter ihn nochmal umarmt, er fängt wieder so ruhig und friedlich zu schlafen. 그런데 우리의 영은 예수님이 우리에게 오실 때 평안을 느낀다는 것이. Aber unser Geist will Frieden, wenn Jesus zu uns kommt. 선달싱에게 주님이 이렇게 말씀하셨습니다. Sandersing hatte einmal Aussage von Gott bekommen. 참 평화 이것은 내가 신자의 마음에 임재하는 데에 생기는 것이다. Der wahre Friede, dieser entsteht dadurch, dass ich im Herzen des Gläubigen gegenwärtig bin. 그러나 나를 볼 수는 없다. Aber man kann mich nicht sehen. 다만 그 힘을 느끼고 그로 말미암아 그들은 행복하다. Man spürt nur die Kraft und sie dadurch glücklich. 이것은 혀와
과자와의 관계와 같다. Das ist so wie Beziehung zwischen der Zunge und einer Süßigkeit. 미각은 혀에 있지만 그것을 맛보면서 볼 수는 없다. Man schmeckt den Geschmack in der Zunge, aber das kann man nicht sehen. 나도 나의 사랑하는 무리에게 감추인 만나가 되어 생명과 기쁨을 준다. Und auch ich werde für meine Geliebten zum verborgenen Manna und schenke Leben und Freude. 주님을 보는 것보다 중요한 것은 주님을 느끼는 것입니다. Das heißt, wichtiger als den Herrn zu sehen, ist den Herrn zu spüren. 예수님을 느낄 때 동반되는 그 마음의 평안, 이게 바로 예수님이 제 안에 우리 안에 계시다는 증거이기 때문이에요. Der Friede, der Jesus näher begleitet, ist der Beweis dafür, dass er in uns wohnt. 즉 평안은 우리가 하나님의 집이라는 너무나도 중요한 증거인 줄로 믿습니다. Der Friede ist also ein Zeichen dafür, dass wir Gottes Haus sind. 세 번째는 희락입니다. Als drittens die Freude. 사람들이 왜 천국에 가고 싶어 할까요? Wissen Sie, warum Menschen gerne in den Himmel gehen möchten? 그것이 기쁨이 넘치고 행복한 곳이기 때문이죠. Weil es ein Ort voller Freude und Glück ist. 그러면 왜 그것이 천국이고 왜 기쁨과 즐거움이 넘칩니까? Und was ist also der Grund dafür, dass im Himmel Freude und Glück erfüllt sind? 바로 주님 때문입니다. Es liegt am Herrn selbst. 여러분 바울도 우리처럼 천국에 가기를 원했습니다. Auch Paulus wollte wie wir in den Himmel kommen. 바울은 왜 천국이 좋은 것이고 천국에 가면 사람이 왜 행복해지는지를 잘 알았습니다. Und Paulus wusste, warum der Himmel ein guter Ort ist und warum man dort glücklich wird. 그것이 예수님 때문임을 알았어요. Er wusste ganz klar, dass es wegen Jesus ist. 그래서 이렇게 고백했습니다. Deswegen bekannte er Folgendes. 고린도후서 5장 8절에 우리가 담대하여 원하는 바는 차라리 몸을 떠나 주와 함께 있는 그것이라. In 2. Korinther Kapitel 5, Vers 8 steht, wir aber haben Vertrauen und würden viel lieber diesen Körper verlassen und bei dem Herrn sein. 시편 16편 11절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Auch im Psalm Kapitel 16, Vers 11 steht Folgendes. 주께서 생명의 길을 내게 보이시리니 주의 앞에는 충만한 기쁨이 있고 주의 오른쪽에는 영원한 즐거움이 있나이다. Du zeigst mir den Weg, der zum Leben führt. Dort, wo du bist, gibt es Freude in Fülle und an dieser Seite Freude für immer. 주의 앞에만 가도 충만한 기쁨이 있습니다. Allein vor der Gegenwart des Herrn gibt es überfließende Freude. 주의 오른편에 서면 영원한 즐거움이 있어요. Auch an seiner rechten Seite gibt es ewige Wohne. 그런데 주님이 우리 마음에 온다고 생각해 보십시오. Aber stellen Sie sich mal vor, dieser Herr kommt in mein Herz. 그러므로 하나님의 집된 사람의 마음에는 희락이 있다는 것이. Darum gibt es in dem Herzen eines Menschen, der Gottes Haus geworden ist, Freude. 그는 행복합니다. Und er ist glücklich. 그러나 귀신의 집된 사람은 완전히 반대라는 거예요. Aber der Mensch, der im Haus der Dämonen geboren ist, erlebt das Gegenteil. 귀신은 지옥에서 사람들을 고문합니다. Die Dämonen quälen Menschen in der Hölle. 독일은 모르겠는데 놀이공원에 가면 귀신의 집이 있습니다. Im Freizeitpark gibt es sogenannte Geisterhäuser. 저는 겁이 많아서 절대로 그런 곳에 들어가지 않습니다. Persönlich habe ich Angst davor und gehe deswegen niemals rein. 그곳에서 귀신 문장을 한 사람들이 하는 일은 사람을 놀라게 하고 괴롭히는 일이죠. Und die verkleideten Geister dort erschrecken und plagen die Menschen, die reinkommen. 물론 차원이 다르지만 그것이 결국 귀신이 지옥에서 하는 일이죠. Auch wenn es eine andere Dimension ist, das ist genau das, was die Dämonen echt tun. 사람들을 괴롭게 하는 Sie 것입니다. quälen Menschen. 귀신의 집은 그래서 귀신의 집이 된 사람의 마음은 지옥이 되는 것이에요. Darum wird das Herz eines Menschen, der ein Haus der Dämonen ist, zur Hölle. 아무리 많은 것을 갖고 있어도 행복할 수가 없는 것입니다. Egal, wie viel besitzt, kann er nicht glücklich sein. 우리는 그 예를 일국의 왕이었던 사울에게서 볼 수 있어요. Genau das sehen wir am Beispiel Sauls, des Königs von Israel. 사울은 하나님께 불순종해서 버림을 받습니다. Saul wurde von Gott verworfen, weil er ungehorsam war. 그러자 성령이 떠나고 악령이 그에게 임했습니다. Und daraufhin wich der Heilige Geist von ihm und ein böser Geist kam über ihn. 그러자 왕이었는데 그 마음이 번뇌하기 시작했어요. Und von diesem Zeitpunkt an war sein Herz voller Qual und Unruhe, obwohl er König eines Landes war. 그 마음이 지옥이 된 것입니다. Sein Herz war zur Hölle geworden. 그래서 여러분의 마음이 하나님의 집인지 귀신의 집인지 알고 싶으면 바로 우리의 마음이 천국인가 지옥인가 정말 마음의 평강과 기쁨이 있는지를 살펴야 되는 것입니다. Deswegen, wenn Sie wissen möchten, ob Sie Gottes Haus oder ein Haus der Dämonen sind, prüfen Sie, ob Ihr Herz Himmel oder Hölle bzw. Freude oder Schmerzen ist. 이제 가장 중요한 걸 말씀드리겠습니다. Jetzt kommt das Wichtigste. 세 번째로 귀신이 아닌 하나님의 집이 되려면
그럼 어떻게 해야 되는 것입니까? Als drittens, wie kann man ein Haus Gottes werden und nicht ein Haus des Teufels? 첫 번째는 예수님을 임금과 구주로 영접해야 돼요. Als erstes, man muss Jesus als König und Retter aufnehmen. 본문 바로 전에 보면 이런 말씀이 나옵니다. Direkt vor unserem Haupttext steht Folgendes. 누가복음 11장 21절에서 22절에 강한 자가 무장을 하고 자기 집을 지킬 때에는 그 소유가 안전하되 더 강한 자가 와서 그를 굴복시킬 때에는 그가 밑더 무장을 빼앗고 그의 재물을 나누느니라. In Lukas Kapitel 11, Vers 21 bis 22 steht, wenn ein starker Mann bewaffnet sein Haus bewacht, ist sein Besitz sicher. Aber wenn einer kommt, der stärker ist als er, besiegt er ihn, nimmt ihm die Waffen weg, auf die er sich verlassen hatte und verteilt seine Beute. 강한 자는 귀신을 뜻하고 더 강한 자는 예수님을 뜻합니다. Und hier der Ausdruck, der starke Mann steht für Dämonen und der Ausdruck, der stärkere Mann steht für Jesus. 본문에 나오는 사람이 왜 7 귀신이 들어간 귀신의 집이 되었습니까? Und warum wurde die Person in unserem Text, heutigen Text, ein Haus für 7 Dämonen? 집을 수리하고 소재가 되어 있지만 비어 있었기 때문이에요. Weil das Haus zwar gereinigt und aufgeräumt, aber leer war. 수리하고 소재되었다는 것은 세상의 나쁜 사람들과 달리 도덕적으로 행했다는 것을 말합니다. Und repariert und gereinigt bedeutet, man lebt moralisch besser als die schlechten Menschen der Welt. 이것이 종교가 하는 일입니다. Das ist genau, was die Religion tut. 종교가 외적인 변화를 일으킬 수 있어요. Viele Menschen verändern sich äußerlich durch Religion, 그러나 주인을 바꿀 수는 없습니다. aber sie können nicht den Herr oder die Besitzer. 그런 사람들에게는 얼마든지 귀신이 들어간다는 In 것이. solche Menschen können Dämonen jederzeit zurückkommen. 그래서 우리는 반드시 예수님을 임금과 구주로 모셔드려야 된다는 거예요. Deswegen müssen wir Jesus unbedingt als unseren König und Retter aufnehmen. 많은 이들이 복음을 듣고 예수님을 영접합니다. Und viele hören das Evangelium und empfangen Jesus. 그런데 예수님을 임금이 아니라 구주로만 영접하기 때문에 예수님이 그 안에 계시지 않는다는 거예요. Aber sie nehmen ihn nicht nur als Retter und nicht als König auf. Deswegen wohnt Jesus nicht wirklich in ihnen. 여러분들이 다음 선거로 여러분 자신을 잘 점검해 보시기 바랍니다. Bitte prüfen Sie es selbst anhand dieses folgenden Verses. 오늘날의 기독교는 자기를 점검하는 것을 잊어버렸다 해도 과언이 아니에요. Man könnte fast sagen, dass heutige Religion vergessen zu haben, sich selbst zu 그냥 prüfen. 좋은 가르침을 받습니다. Man nimmt so einfach gute Lehre an 그냥 어떤 좋은 이야기를 들려줍니다. oder vielleicht gute Geschichte oder ja Geschichte. 그런데 예수님께서 하신 일 그리고 사도들이 한 일은 무엇이냐면 점검해 보라는 것이었어요. Aber was Jesus getan hat und was seine Jünger getan haben, ist zu prüfen. 너희가 천국에 가기에 합당하냐 그렇지 않으냐를 항상 점검해 보도록 했습니다. Die haben immer geprüft und gelehrt, ob die Menschen verdient hat, in den Himmelreich und gerettet werden zu können. 로마서 14장 7절에서 9절에 우리 중에 누구든지 자기를 위하여 사는 자가 없고 자기를 위하여 죽는 자도 없도다. In Römer Kapitel 14, Vers 7 bis 9 steht, denn keiner von uns lebt für sich selbst und keiner stirbt für sich selbst. 우리가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽나니 그러므로 사나 죽으나 우리가 주의 것이로다. Wenn wir leben, leben wir für den Herrn und wenn wir sterben, sterben wir für den Herrn. 이를 위하여 그리스도께서 죽었다가 다시 살아나셨으니 곧 죽은 자와 산 자의 주가 되려 하심이라. Ob wir leben oder sterben, wir gehören dem Herrn. Christus ist gestorben und wieder lebendig geworden, der Herr über Tote und Lebende zu sein. 어제도 말씀드렸지만 예수님을 영접한다는 것은 단순히 믿음을 고백하는 것이 아니라 주인을 바꾸는 것입니다. Wie wir schon gestern gesagt haben, Jesus aufzunehmen bedeutet nicht nur ein Bekenntnis, sondern den Herrscher, den Besitzer unseres Lebens zu wechseln. 자기가 주인된 삶에서 예수님이 주인된 삶으로 완전히 방향을 바꾸는 것이에요. Das heißt, das Leben vom Ich bin der Herr zu Jesus ist der Herr vollständig umzudrehen. 예수님을 믿었는데 이전과 삶의 방식이 달라지지 않았다? 그것은 진짜가 아니라는 것입니다. Wenn das Leben sich nicht geändert hat, obwohl man an Jesus geglaubt hat, ist kein wahrer Glaube. 여러분은 누구를 위해 살고 있습니까? Und für wen leben Sie gerade? 예수님입니까? 자신입니까? Leben Sie für Jesus oder leben Sie für sich selbst? 여러분은 예수님 중심입니까? 자기 중심입니까? Sind Sie Jesus-zentriert oder immer noch selbstzentriert? 하나님의 집이 되는 것은 입술로만 주여 주여 하는 것으로 되지 않는다는 거예요. Gottes Haus wird man nicht dadurch, dass man nur mit dem Munde Herr, Herr sagt. 저는 유럽인들이나 아니면 서양인들이
자신은 기독교인이라고 입술로 말하는 것을 많이 들었습니다. Ich habe sehr oft gehört, dass die Europäer generell sagen, dass sie anscheinend Christen sind. 그런데 교회도 가지 않고 그 말씀대로 살지도 않습니다. Aber wenn man genau hört, sie gehen weder in die Kirche noch leben nach dem Wort Gottes. 예수님이 임금이 아닌 거죠. Das heißt, der Jesus ist nicht 예수님을, der König. 예수님을 주인으로 모셔드리지 않은 거죠. Sie haben Jesus nicht als ihr König angenommen. 그래서 이 시간 여러분들이 진심으로 예수님을 임금과 구주로 모셔드리기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Deswegen wünsche ich Ihnen im Namen Jesu, dass wir jetzt alle aufrichtig als ihren Herrn aufnehmen. 제가 예수님을 믿었을 때 Als ich zum ersten Mal Jesus aufnahm, 저는 저의 모든 죄를 회개하고 habe ich meine alle Sünder bekannt und Buße getan. 이전과의 모든 삶을 단절했습니다. Dann habe ich von meinem vorherigen Leben sozusagen blockiert. 제가 좋아하는 것도 끊어내고 Ich habe alles aufgehört, was ich mochte. 제가 즐겨하던 것도 하지 않고 Ich habe alles aufgehört zu machen, was ich. 하나님은 무엇을 기뻐하시는지에 집중했어요. Dann habe ich nur darauf konzentriert, wie ich dem Gott gefallen kann. 하나님이 말씀하시는 것에 Ich 집중했습니다. habe nur darauf konzentriert, was der Gott sagt. 어떤 대가를 지불해야 한다 할지라도 Egal welchen Preis ich bezahlen soll, 하나님의 뜻대로 행해야 된다 한다면 그대로 행했습니다. habe ich genau so getan, wenn Gott mir gesagt hat, ich muss nach dem Wort Gottes leben. 수준과 차원은 다르다 할지라도 Das ist, vielleicht könnte es ein Unterschied vom Niveau sein, 모든 그리스도인의 삶이 이와 같아야 되는 것입니다. aber das Leben aller Christen soll so sein. 두 번째는 자기를 부인하고 순종하는 삶을 살아야 돼요. Als zweites, man muss sich selbst verleugnen und ein Leben des Gehorsams führen. 예수님을 영접했는데도 자신이 하나님의 집이 아니라 귀신의 집같이 느껴지는 사람이 있습니다. Es gibt Menschen, die Jesus aufgenommen haben und sich dennoch fühlen, als seien sie noch nicht Gottes Haus, sondern das Haus des Dämonen. 평강과 희락을 느끼지 못한다는 것이죠. Manche spüren keinen Friede und keine Freude. 왜냐하면 예수님을 영접하고 교회에 다니지만 자기를 부인하지 않기 때문입니다. Denn obwohl sie Jesus aufgenommen haben und vielleicht in die Kirche besuchen, aber sie leben kein Leben der Selbstverleugnung. 예수님은 날마다 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 예수님을 쫓으라고 말씀하셨어요. Wie der Herr sagte, wir müssen uns täglich selbst verleugnen, unser Kreuz auf uns nehmen und Jesus nachfolgen. 그런 사람들만 하나님의 집이 될 수 있습니다. Nur solche Menschen können wirklich Gottes Haus werden. 사람이 진정으로 예수님을 영접하면 귀신들이 떠납니다. Und wenn ein Mensch Jesus wirklich aufnimmt, verlassen die Dämonen hin. 그런데 많은 경우에 귀신들이 돌아옵니다. Aber oft kehren die Dämonen wieder zurück. 자기를 부인하고 하나님의 뜻대로 사는 것이 아니라 자기 마음대로 살기 때문이에요. Weil danach verleugnen sie sich nicht täglich und folgen dem Herrn nicht und leben weiterhin in Sünde nach ihrem eigenen Willen. 예수님은 중풍병자를 치유하신 후에 이렇게 말씀하셨어요. Jesus sprach, nachdem den Gelähmten geheilt hatte, 더 심한 것이 생기지 않도록 다시는 죄를 범하지 말라. sündige hinfort nicht mehr, damit dir nicht etwas Schlimmeres widerfahre. 이것은 영혼의 치유를 받은 사람에게도 반드시 필요한 말씀입니다. Und dieses Wort braucht man auch als Gerettete. 한 번 구원은 영원한 구원이 아닙니다. Und eine einmalige Rettung ist keine ewige Garantie. 구원받은 사람도 버림받을 수 있어요. Auch ein Geretteter kann wieder verworfen werden. 바꿔 말하면 하나님의 집이 된 사람도 귀신의 집이 될 수 있다는 거예요. Das heißt, selbst jemand, der Gottes Haus geworden ist, kann wieder zum Haus der Dämonen werden. 치유사역자였던 프랜시스 맥너튼은 이렇게 경고했습니다. Der große Heilerdienstdiener Francis Magnard warnte folgendermaßen: 영들은 우리가 죄를 지었기 때문에 간단히 우리에게 들어오지는 않는다. Geister kommen nicht einfach so in uns hinein, weil wir gesündigt haben. 그러나 오랫동안 습관적인 죄를 지을 때 Aber sie kommen in uns hinein, wenn wir über lange Zeit gewohnheitsmäßig sündigen. 혹은 악한 영에게 문을 여는 강렬한 죄를 지을 때 우리에게 들어온다. Oder wenn wir eine schwere Sünde begehen, die den bösen Geistern die Tür öffnet. 그러므로 구원받은 후에 절대로 여러분 죄를 심상히 여기지 마시기 바랍니다. Deswegen nehmen Sie nach Ihrer Rettung Sünde niemals auf die leichte Schulter. 절대로 습관적인 죄를 짓지 마시기 바랍니다. Und besonders begehen Sie niemals bestimmte Sünde regelmäßig. 구원받은 자에게도 죄의 삭은 사망이기 때문이에요. Denn auch für die Geretteten gilt, der Lohn der Sünde ist der Tod.
혹 여러분 가운데 이미 귀신의 집이 된 분들이 있지 않습니까? Gibt es vielleicht unter Ihnen jemand, der bereits zum Haus des 그렇다 해도- Dämonen geworden ist? 그렇다 해도 절망하지 마십시오. Selbst wenn das so wäre, verzweifeln Sie nicht. 성경에 나오는 막달라 마리아는 7 귀신이 들렸습니다. Denn Magdala Maria in der Bibel war von 7 Dämonen besessen. 심지어 거라사 강인에게는 수를 헤아릴 수 없는 군대 귀신이 들어가 있었어요. Und der geratene Besessene hatte eine ganze Truppe von Dämonen in sich. 그러나 둘 다 귀신들이 쫓겨나고 하나님이 지배된 줄로 믿습니다. Aber in beiden Fällen wurden die Dämonen ausgetrieben und sie wurden Gottes Haus. 그래서 여러분의 상태가 어떻든 희망이 있다는 것이에요. Darum gibt es Hoffnung, ganz unabhängig davon, wie Ihr Zustand ist. 사람들은 흔히 귀신의 지배된 사람들에게 가장 필요한 것이 축사라고 생각합니다. Viele Menschen meinen, dass das Wichtigste für jemand ist, der das Haus eines Dämonen ist, der Exorzismus. 예수님의 이름에 권세가 있으니 내어 쫓으면 되는 거 아닙니까? 생각합니다. Sie denken einfach so, es gibt ja Autorität im Namen Jesu, wir sollen einfach austreiben, oder? 그런데 축사보다 7배나 더 중요한 것이 회개하는 것입니다. Aber 7-fach notwendiger als der Exorzismus ist die Buße. 더러운 쓰레기를 처리하지 않고 지들만 쫓아내면 지들은 다시 돌아올 수밖에 없죠. Wenn man den Müll nicht beseitigt, sondern nur die Ratten vertreibt, kommen die Ratten wieder zurück. 성경에 보면 바알세불이라는 말이 있어요. Der Name Baalzebul, der König der Dämonen, kommt in der Bibel vor. 이 말의 뜻은 똥의 주, 오물의 주, 파리들의 주라는 뜻입니다. Dieser Name bedeutet der Herr des Unrats, der Herr des Schmutzes. 파리들이 똥이나 오물주에 모여들듯이 귀신들이 바로 그 더러운 죄가 있는 곳에 몰려든다는 것이. So wie die Fliegen sich Kot und Abfall sammeln, so sammeln sich Dämonen dort, wo Sünde und Unreinheit sind. 그래서 아무리 귀신을 내쫓아도 죄가 그대로 있으면 귀신은 다시 들어온다는 거예요. Darum kommen Dämonen immer wieder zurück, solange die Sünde nicht beseitigt ist. 그래서 프란시스 맥노트가 말했습니다. Und Francis Magdan sagte Folgendes: 악령으로부터 자유롭게 된 사람은 애초부터 귀신이 침입하는 빌미를 제공해 주었던 자신의 습관적 행동 양식을 바꾸도록 가르쳐야 됩니다. Ein Mensch, der von bösen Geistern befreit wurde, muss lernen, die Verhaltensweisen abzulegen, die den Dämonen ursprünglich Zugang gegeben haben. 그래서 여러분들이 반드시 죄를 회개해야 될 줄로 믿습니다. Deswegen müssen wir unbedingt Buße tun. 모든 귀신이 들락거리는 귀신의 집이 아니라 거룩하고 영광스러운 하나님의 집이 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Ich segne Sie alle im Namen Jesu, damit wir alle nicht ein Haus der Dämonen, sondern ein heiliges und herrliches Haus Gottes werden. 세 번째는 하나님의 얼굴을 구하는 자가 되어야 된다는 거예요. Als drittens, wir müssen diejenigen sein, die das Angesicht Gottes suchen. 시편 24편 3절에서 6절입니다. 여호와의 산에 오를 자가 누구며 그의 거룩한 곳에 설 자가 누구인가? Im Psalm Kapitel 24, Vers 3 bis 6 steht: Wer darf auf den Berg des Herrn gehen? Wer darf an seinem heiligen Ort stehen? 그 손이 깨끗하며 마음이 청결하며 뜻을 허탄한 데 두지 아니하며 거짓 맹세하지 아니하는 자로다. Nur wer unschuldige Hände hat und ein reines Herz, wer keine Götzen verehrt und keinen falschen Eid schwört. 그는 여호와께 복을 받고 구원의 하나님께 의를 얻으리니 이는 여호와를 찾는 족속이요 야곱의 하나님의 얼굴을 구하는 자로다. Er wird den Segen des Herrn empfangen und Gerechtigkeit von Gott, seinem Retter. So sind die Menschen, die nach dem Herrn fragen und das Angesicht des Gottes Jakobs suchen. 왜 이 말씀을 인용했을까요? Was habe ich diesen Bibelverse zitiert? 여호와의 산, 이 거룩한 곳 둘 다 하나님의 집과 관련된 표현이기 때문입니다. Weil der Ausdruck der Berg des Herrn und sein heiliger Ort sind beide Ausdrücke, die mit dem Gotteshaus verbunden sind. 그래서 하나님의 집이 되려면 하나님의 얼굴을 구하는 자가 되어야 하는 것이. Darum müssen wir solch werden, die Gottes Angesicht suchen, um Gottes Haus zu werden. 왜 그토록 많은 사람들이 귀신의 집이 되었는지 아십니까? Wissen Sie, warum so viele Menschen ein Haus des Dämonen wurden? 하나님이 아닌 다른 것을 구했기 때문입니다. Weil sie etwas anderes als Gott gesucht und verfolgt haben. 여러분, 예수님의 어머니 마리아가 유월절을 지키기 위해서 예루살렘으로 올라갔습니다. Die Mutter von Jesu, Maria, ging nach Jerusalem hinauf, um das Passafest zu feiern. 그런데 거기서 예수님을 잃어버리게 되죠. Aber dort verlor sie Jesus.
여러분 이 말씀이 무엇을 말해줍니까? Und was sagt diese Wort aus? 세상에서뿐만이 아니라 교회에서도 예수님을 잃어버릴 수 있다는 것이 Das heißt, man kann Jesus nicht nur in der Welt, sondern auch in der Kirche verlieren. 예배에 정기적으로 참석하고 신앙의 의무를 다 한다 할지라도 그 마음에서 예수님을 잃어버릴 수 있다는 거예요. Man kann trotzdem Jesus verlieren, wenn man fleißig in der Kirche geht, wenn er fleißig in der Gottesdienst besucht und seine glaubensmäßige Pflicht treu erfüllt. 이것이 사실이라는 것을 전 너무나 잘 알고 있습니다. Ich bin sicher und ich kenne sehr gut, dass es wahr ist. 사역자이기 때문에 Ich als Diener, 말씀을 전하고 ich verkünde das Evangelium 사역을 하고 und ich diene. 온갖 집회 현장 가운데 있지만 Ich bin in jeglicher Konferenz dabei. 어느 순간 제 심령에서 예수님을 놓쳐버릴 때가 있었어요. Aber manchmal, eines Moments, verliere ich in meinem Herzen Jesus. 예수님을 사랑해서 예수님을 섬기려고 이 사역을 하고 있는데 Ich tue natürlich diese Konferenz und diese Dienste, weil ich Jesus liebe. 얼마든지 우리가 예수님을 놓쳐버릴 수 있다는 것입니다. Aber jederzeit ist es möglich, dass wir Jesus aus dem Augen verlieren. 우리의 관심과 초점이 예수님이 아닐 때 이런 일이 일어나는 것이에요. Weil unser Interesse oder unser Fokus nicht Jesus sind. 누가복음 10장에 보면 마리아가 예수님이 집에 오셨을 때 식사 준비에 마음을 빼앗기지 않았습니다. In Lukas 10 lesen wir, dass Maria sich nicht von den Vorbereitungen ablenken ließ, als Jesus ihr Haus besuchte. 마리아는 오직 예수님께 집중했어요. Maria konzentrierte sich ganz auf Jesus. 그 모습을 보고 언니인 마르다가 불평을 늘어놓았습니다. Als ihre Schwester Martha das sah, beklagte sie sich darüber. 나는 이렇게 열심히 일하는데 너는 왜 말씀만 듣고 있느냐? Ich arbeite doch viel hier, aber warum bleibst du dort und du hörst nur auf das Wort? 그때 예수님은 마리아 편을 들어주셨습니다. Aber Jesus war auf der Seite von Maria. 내가 많은 일로 염려하고 근심하나 몇 가지만 하든지 혹은 한 가지만이라도 족하니라. Und er sagte, Martha, du machst dir viele Sorgen, aber notwendig ist nur eins. 이 한 가지가 바로 예수님께 초점을 맞추고 예수님의 말씀을 듣고 예수님의 그 발 앞에 머무르는 것이 Dieses Eins bedeutet, sich auf Jesus zu konzentrieren, Gemeinschaft mit ihm zu haben und Zeit vor seinem Angesicht zu verbringen. 주님을 목적으로 추구하는 것입니다. Also in anderen Worten, den Herrn selbst zu suchen. 마리아는 다윗 왕처럼 바로 주님의 얼굴을 구하는 이 한 가지를 택했습니다. Wie König David wählte Maria das eine, nämlich das Angesicht des Herrn zu suchen. 그래서 예수님을 깊이 알 수 있었고 Darum konnte sie Jesus tief erkennen. 옥합을 깨뜨려서 주님의 장사를 예배하는 최고의 예배를 드릴 수 있었습니다. Und ihm den höchsten Gottesdienst erweisen, indem sie ihr Ablastergefäß zerbrach und ihn für sein Begräbnis 여러분 salbte. 하나님의 집이 되고 싶으십니까? Möchten Sie wirklich Gottes Haus werden? 최고의 방법이 바로 예수님께 집중하는 것이 Die beste Methode ist, uns auf Jesus zu konzentrieren. 산만한 마음을 버리는 것입니다. Legen Sie die Ablenkungen ab 마리아처럼 주님의 얼굴에 집중하는 거예요. und konzentrieren Sie sich auf Jesus, auf das Angesicht Jesu wie Maria. 그러면 여러분 모두가 하나님의 집이 되실 수 있는 줄로 믿습니다. Dann können wir sicher alle Gottes Haus werden. 이곳에 있는 모든 분들이 저와 같은 실수를 하지 않으시게 되시기를 바랍니다. Ich hoffe, dass wir alle nicht diese Fehler machen wie ich. 사역만 하다가 예수님을 잊어버리지 마십시오. Und nicht nur vergessen Sie niemals Jesus, indem Sie nur dienen oder Dienste machen. 예수님께 집중하십시오. Konzentrieren Sie sich auf Jesus. 예수님의 얼굴을 구하십시오. Suchen Sie nach dem Angesicht Gottes. 오늘 우리가 사역할 때도 여러분 예수님의 얼굴을 바라보십시오. Auch wenn wir in der Heilungsdienst sind, konzentrieren Sie sich auf das Angesicht Jesus. 그러면 모두 하나님의 집이 되실 줄로 믿습니다. Und dann ich bin sicher, dass wir alle hier Einzelne ein Haus Gottes werden. 마지막 네 번째로 주님을 본받고 영광에서 영광으로 변화되어 가야 됩니다. Als viertens, wir sollen dem Herrn nachmachen und von Herrlichkeit zu Herrlichkeit verwandelt werden. 여러분 하나님과 귀신이 찾고 있는 사람은 한마디로 말하면 편한 사람입니다. Das Haus, das sowohl Gott als auch die Dämonen suchen, ist ein Mensch, bei dem sie sich wohlfühlen können. Anders gesagt, jemand, bei dem sie zur Ruhe kommen können. 사람에게 편히 쉴 수 있는 집이 필요한 것처럼 하나님께서도 쉴 곳이 필요하시다는 거예요. So wie ein Mensch einen Ort braucht, an dem er sich ausruhen kann,
braucht auch Gott einen Ort der Ruhe. 이것이 다음 구절에 잘 나타나 있습니다. Das wird deutlich in dem folgenden Vers. 이사야 66장 1절에 In Jesaja Kapitel 66, Vers 1 steht, 여호와께서 이와 같이 말씀하시되 하늘은 나의 보좌요 땅은 나의 발판이니 너희가 나를 위하여 무슨 집을 지으랴 내가 안식할 처소가 어디랴. so spricht der Herr, der Himmel ist mein Thron und die Erde der Schemmel für meine Füße. Was für ein Haus wollt ihr mir denn bauen? Und wo wäre ein Ort, an dem ich ausruhen könnte? 이처럼 하나님은 안식할 처소를 찾고 계시다는 Und 거예요. so sucht Gott einen Ort der Ruhe. 편히 머물 수 있는 그런 사람을 찾고 계시다는 거예요. Er sucht einen Mensch, wo er sich wohlfühlen und wohnen kann. 하나님만이 아닙니다. Nicht nur der 마귀도 Gott, 편히 있을 수 있는 사람을 찾고 있어요. aber sondern auch der Teufel sucht jemand, wo er sich wohlfühlt. 마태복음 12장 43절에 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때에 물 없는 곳으로 다니며 쉬기를 구하되 쉴 곳을 얻지 못하고. In Matthäus Kapitel 12, Vers 43 steht, wenn ein böser Geist einen Menschen verlassen hat, irrt er durch wasserlose Gegend und sucht einen Ort, an dem er sich ausruhen kann, aber er findet keinen. 사람에서 쫓겨난 귀신은 그날부터 편히 쉴 수 있는 곳을 찾아다녔습니다. Ein Dämon, der aus einem Menschen ausgetrieben wurde, sucht seitdem nach einem Ort, an dem er sich ausruhen kann. 그래서 나는 하나님의 집인가 귀신의 집인가 이것에 이어서 반드시 던져봐야 될 질문이 이것입니다. Deswegen sollen wir uns nach der Frage, bin ich Gottes Haus oder das Haus eines Dämonen, noch eine weitere stellen. 나는 하나님이 편안함을 느끼는 사람인가 아니면 귀신이 편안함을 느끼는 사람인가? Und zwar, bin ich jemand, bei dem Gott sich wohlfühlt oder jemand, bei dem ein Dämon sich wohlfühlt. 이 두 가지를 각각 살펴보겠습니다. Wir werden uns beide Merkmale, beide Punkte betrachten. 첫 번째로 나는 하나님에게 편안한 사람인가? Als erstes, bin ich jemand, bei dem Gott sich wohlfühlt. 말씀드린 대로 하나님은 편히 쉴 수 있는 안식할 처소를 찾으세요. Wie vorhin gesagt, Gott sucht einen Ort, an dem er in Ruhe wohnen kann. 하나님은 어떤 사람에게서 편안함을 느끼실까요? Und bei welchem Menschen fühlt sich Gott wohl? 이사야 66장 1절에서 2절입니다. 여호와께서 이와 같이 말씀하시되 하늘은 나의 보좌요 땅은 나의 발판이니 너희가 나를 위하여 무슨 집을 지으랴 내가 안식할 처소가 어디랴. In Jesaja Kapitel 66, Vers 1 bis 2 sagt, der Herr sagt, der Himmel ist mein Thron und die Erde ist der Schimmel für meine Füße. Was für ein Haus wollt ihr mir denn noch bauen? Und wo wäre ein Ort, an dem ich ausruhen könnte? 나 여호와가 말하노라 내 손이 모든 것을 지었으므로 그들이 생겼느니라. 물은 마음이 가난하고 심령에 통회하며 내 말을 듣고 떠는 자 그 사람은 내가 돌보려니와. Ich selbst habe die Erde geschaffen und allem Leben den Atem gegeben. Auf solche Menschen sehe ich, auf die, die ihren eigenen Stolz überwunden haben, die erschüttert sind über ihre Sünden und mit Ehrfurcht auf mein Wort hören. 여기에 하나님이 찾으시는 안식할 처소가 나타나 있습니다. Und hier zeigt sich, wenn Gott als Ort seine Ruhe sucht. 하나님이 안식하시는 처소 되는 사람의 세 가지 중요한 특징은 이것입니다. Und die Menschen, die Gott als Haus sucht, haben drei Merkmale. 마음이 가난하고 Die sind demütig, 심령에 통회하며 die haben zerbrochenen Herzen, 하나님의 말씀을 듣고 떠는 자. sie haben voller Ehrfurcht vor Gottes Wort. 말씀을 사모하고 주님을 사모하는 거예요. Sie sehen sich nach Gottes Wort und sie sehen sich nach dem Gott selbst. 여러분 말씀을 사모하십니까? Sehen sie sich nach dem Wort Gottes? 여러분 주님을 사랑하십니까? Lieben sie Gott? 죄를 그 다음 회개하는 것이 Und dann müssen wir unsere Sünde bekennen und Buße tun. 또 하나님의 말씀을 두려워해서 그 말씀대로 행하는 것입니다. Sie fürchten Gottes Wort und lieben nach ihm. 하나님은 이런 사람들에게 편안함을 느끼신다는 거예요. Und nur bei solchen Menschen fühlt Gott sich wohl. 그런데 하나님께서 그러한 자들에게 처소를 삼으신 후에 편안하지 않으면 어떠실까요? Aber was würde geschehen, wenn Gott in solchen Menschen wohnt, sich aber nicht mehr wohlfühlt? 그러면 사울의 경우처럼 근심하시다가 떠나가신다는 거예요. Dann wird der Gott, wie im Fall Sauls, betrübt und weicht. 그래서 바울이 하나님의 성령을 근심하게 하지 말라 경고한 것입니다. Darum warnte Paulus, betrübt nicht den Heiligen Geist. 여러분 신자라면 마땅히 마귀가 못 견뎌서 떠나가야 정상입니다. Deswegen bei dem Christen ist es sollte natürlich sein, dass die Dämonen nicht mehr aushalten. 그런데 하나님께서 못 견뎌서 떠나가는 사람들이 너무나 많다는 것이. Aber gibt es so viele Christen, bei denen selbst Gott
nicht aushalten. 여러분은 어떤 편에 속해 있습니까? Und zu welchem Teil gehören sie? 두 번째로 나는 귀신에게 편안한 사람은 아닌가 살펴야 됩니다. Als zweitens, bin ich vielleicht jemand, bei dem sich Dämonen wohlfühlen? 정상적인 사람들은 깡패들 속에서 편하지 않습니다. Ein normaler Mensch fühlt sich unter Kriminellen oder Gangster nicht wohl. 그러나 깡패는 깡패들 속에서 편합니다. Aber ein Gangster fühlt sich unter Gangstern sehr wohl. 같이 욕하고 다른 사람을 괴롭히고 좋다고 낄낄거립니다. Sie fluchen zusammen und quälen andere und lachen darüber. 여러분 하나님은 천국에서도 비슷한 종류의 사람들을 모여 살게 하시는 거 아십니까? Im Himmelreich lässt Gott Menschen der gleichen Art zusammen leben. Wussten Sie das? 선다싱의 세계에 자세히 나와 있습니다. Im Buch von Sandassing wird das ausführlich beschrieben. 최대한 편안함을 느끼며 살게 하기 위해서죠. Das ist genau das, damit wir mit wohlstem Zustand leben können. 동물과 사람도 같은 종류에게서 편안함을 느낍니다. Also auch die Tiere und Menschen fühlen sich unter ihresgleichen wohl. 마찬가지로 귀신도 같은 종류의 사람에게서 편안함을 느낀다는 것이. Genauso fühlen sich Dämonen bei Menschen wohl, die ihnen gleichen. 예수님께서 본문에서 귀신을 뭐라고 부르셨죠? Und wie nennt Jesus die Dämonen in diesem Text? 누가복음 11장 24절에 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때에 In Lukas Kapitel 11, Vers 24 steht, wenn ein unreiner Geist einen Menschen verlassen hat. 더러운 귀신, 이것이 귀신에 대한 대표적인 표현입니다. Der unreine Geist, das ist die typische Bezeichnung für einen Dämonen. 이외에도 귀신들은 악령 혹은 악귀라고 불립니다. Die Dämonen werden auch als böser Geist oder als böser Dämon genannt. 그래서 우리는 귀신들이 어떤 사람을 편안해하고 어떤 사람에게 들어가는지 알 수 있어요. Daraus erkennen wir, zu welchen Menschen Dämonen sich hingezogen fühlen und in wen sich eingehen. 바로 더럽고 악한 사람입니다. Nämlich zu Menschen, die unrein und böse lieben. 더럽고 악한 Die 사람입니다. sind unrein und böse. 성령의 열매와 반대되는 이 육체의 현저한 일을 행하는 사람들입니다. Das sind Menschen, die die Werke des Fleisches tun und den Früchten des Geistes entgegengesetzt sind. 귀신이 이런 사람들에게 끌리고 그 속에 들어가서 자기 집으로 삼는다는 Und 거예요. die Dämonen werden von solchen Menschen angezogen, gehen in sie hinein und machen sie zu ihrem Haus. 성경에서 바울은 마귀에게 틈을 주지 말라 그렇게 말했어요. An einer anderen Stelle der Bibel warnt Paulus, gebt dem Teufel keinen Raum. 이 문맥은 화를 내지 말라는 겁니다. 분노하지 말라는 것이에요. In diesem Kontext spricht er zwar über Zorn, aber über Zorn, 그러나 그 틈은 단지 혈기가 아닙니다. aber diese Lücke, dieser Raum bedeutet nicht nur Zorn. 모든 종류의 죄가 마귀가 침입할 수 있는 통로라는 것이에요. Und jede Art von Sünde ist ein Zugang für den Teufel. 사울이 교만하고 불순종했을 때 악신이 그에게 임했습니다. Als Saul hochmutig wurde und ungehorsam handelte, wich Gott von ihm und ein böser Geist kam über ihn. 가룟 유다의 탐심 때문에 귀신이 그에게 들어갔어요. Im Fall von Juda, in Juda kam der Dämone wegen seiner Habgier in ihm. 아나니아와 삽비라의 마음에는 명예욕이 가득해서 바로 마음에 사탄이 가득하게 되었습니다. Bei Ananias und Sapphira erfüllte der Satan ihr Herz wegen ihres Ehrgeizes. 예수님께서 베드로에게 그 수제자에게 사탄아 내리로 물러가라 말씀하셨어요. Und Jesus hat Petrus gesagt, deshalb, weg mit dir, Satan. 왜냐하면 베드로가 자기 중심적이었기 때문입니다. Weil Paulus selbstbezogen war. 그래서 귀신의 집이 되고 싶지 않다면 바로 죄를 회개해야 된다는 것이. Deswegen müssen wir unsere Sünden bekennen und Buße tun, wenn wir nicht zum Haus eines Dämonen werden wollen. 한편 귀신이 편안해하는 사람이 누군지 알면 자연스럽게 귀신이 불편해하는 사람이 누군지 알 수 있습니다. Wenn wir wissen, bei welchen Menschen sich Dämonen wohlfühlen, wissen wir automatisch auch, bei wem sie sich unwohl fühlen. 귀신이 불편해하는 사람은 거룩한 사람입니다. Ein Mensch, der heilig lebt, ist für Dämonen unerträglich. 성령의 열매를 맺는 사람입니다. Das sind Menschen, die die Früchte des Heiligen Geistes hervorbringen. 사랑과 희락과 화평과 오래 참음과 자비와 양선 충성 온유 절제를 나타내는 사람입니다. Es ist ein Mensch der Liebe, der Freude, des Friedens, der Geduld, der Freundlichkeit, der Güte, der Treue, des Sanftmutes und Selbstbeherrschung zeigt. 아까 바알세불이 냄새나는 똥의 주다, 오물의 주다 말씀드렸어요. Vorhin erwähnte ich, dass Baalzebul als Herr der Kotz und der Herr des Unrats wird. 그런데 만약 우리에게서 그리스도의 향기가 드러나면 어떻겠습니까? Aber wenn jedoch aus uns der Duft Christi
귀신이 가까이 올 수 없는 것입니다. ein wunderbarer Wohlgeruch ausgeht, können Dämonen sich uns nicht nähern. 그러므로 여러분들 거룩하고 성령의 열매를 가득가득 맺는 여러분 되시기 바랍니다. Deswegen wünsche ich Ihnen allen, dass Sie reichlich die Früchte des Heiligen Geistes hervorbringen. 그런데 이걸 조금 다르게 말하면 우리가 예수님을 닮으면 닮을수록 귀신은 우리를 괴로워한다는 것이에요. In anderen Worten, wenn wir Jesus ähnlich werden, leiden die Dämonen drunter. 왜냐하면 귀신이 함께 있고 싶지 않은 것이 바로 예수님이기 때문입니다. Denn Jesus ist genau derjenige, vor dem Dämonen am meisten Angst haben und dessen Gegenwart sie nicht ertragen. 성경에서 귀신들이 예수님을 만나면 당신이 나와 무슨 상관이 있나이까 외쳤어요. In der Bibel steht, wenn die Dämonen Jesus begegnen, sie sagen, was hast du mit mir zu tun? 두려워하고 떨었습니다. Sie fürchten sich, sie hatten Angst davor. 성 프란체스의 작은 꽃들이라는 책에 보면 주니퍼라는 형제의 일화가 나옵니다. Im Buch Die kleinen Blumen des heiligen Franziskus gibt es eine Anekdote, also eine Geschichte über Bruder Jupiter. 너무나 겸손하고 또 너무나 순결한 형제여서 교만한 악마들이 그들의 존재를 견딜 수 없었다는 거예요. Er war so demütig und rein, dass die hochmütigen Dämonen seine Gegenwart nicht ertragen konnten. 한 번은 귀신 들린 사람이 갑자기 이상한 행동을 하면서 가고 있던 길을 멀리 떠나서 옆길로 7마일이나 도망을 쳤다고 합니다. Einmal begann ein Besessener sich plötzlich seltsam zu verhalten und rief von weit weg ab, ganze 7 Meilen weit. 가족들이 왜 그런지 이유를 알아보니까 주니퍼 형제가 바로 그 길로 오고 있기 때문이었다는 거예요. Weil seine Verwandte folgten ihm und fragten, warum er so plötzlich davon ging laufen. Und zwar, er antwortete, Jupiter kommt diesen Weg entlang. 그래서 정말 살펴보니 주니퍼 형제가 그가 말한 그 길로 오고 있었습니다. Und als sie nachschauten, stellten sie fest, dass Juniper tatsächlich zur gleichen Zeit auf genau diesem Weg unterwegs war. 여러분 주니퍼 형제가 어떻게 이렇게 주님을 닮고 또 귀신을 이길 수 있었을까요? Und wie konnte eigentlich er, Christus, so ähnlich werden und die Dämonen überwinden? 그는 육신의 유혹을 제거하기 위해서 죄악의 더러움과 비열함을 깊이 생각했다고 기록하고 있어요. Er dachte tief über die Schmutzigkeit und Niedertrag der Sünde nach, um die Versuchungen des Fleisches zu überwinden. 또 죄악으로부터 자유로워질 수 있기를 간구했다고 기록하고 있습니다. Und er betete flehentlich darum, von der Sünde frei zu werden. 또 그는 이렇게 말했습니다. Und er sagte auch Folgendes. 나는 내 육신의 요새지대에서 악마의 유혹하는 소리를 들을 때 즉각 마음의 문을 닫습니다. Wenn ich die verführende Stimmen der Dämonen in der Festung meines Fleisches höre, verschließe ich dort die Tür meines Herzens. 내 마음의 성을 지키는 안전한 호위병으로서 거룩한 묵상과 신앙의 열정에 몰두합니다. Dann widme ich mich der heiligen Betrachtung und dem Eifer des Glaubens als Wächter der Burg meines Herzens. 육신적인 유혹이 와서 내 마음의 문을 두드릴 때 Daher öffne ich die Tür nicht, wenn fleischliche Versuchungen kommen. 나는 문을 열지 않고 물러가라. 내 마음의 방은 이미 가득 차서 너는 들어올 수가 없다라고 대답합니다. Und ankommen, ich antworte, weiche zurück, mein Herz ist gefüllt, du kannst nicht eintreten, so hindere ich. 여러분 우리가 귀신을 대적할 때 미리 우리의 심령에 거룩한 것으로 채워야 된다는 것이에요. Das heißt, dass unser Herz im Voraus mit Heiligem gefüllt sein muss. 여러분 오늘 본문 말씀에서 귀신이 들어올 수 있었던 이유가 무엇입니까? Und warum konnte der Dämon in heutigen Bibeltext wieder zurückkehren? 집이 비어 있었기 때문입니다. Weil das Haus leer war. 그러니까 우리가 빈집인 상태로 싸우면 안 된다는 거예요. Darum dürfen wir niemals als leeres Haus gegen Dämonen kämpfen. 우리의 마음이 우리의 이 몸이 주님으로 채워져 있어야 된다는 것입니다. Unser Herz muss unbedingt voll mit Jesus, mit Herr gefüllt sein. 마리아와 같이 주님 앞에 머무르고 마리아와 같이 주님의 얼굴을 구하고 바로 그 주님으로 충만해질 때 귀신이 우리 속에 절대로 틈탈 수 없다는 거예요. Wir müssen wie Maria vor Gott knien, vor Gott stehen und mit seiner Gnade gefüllt sein und nur dann können die Dämonen nicht uns erobern. 귀신이 예수님 보고 두려워 떨었던 것처럼 So wie die Dämonen sich befürchtet haben vor Gott, 주니퍼 형제를 보고 두려워 떨었던 so 것처럼 wie die Dämonen sich von Bruder Juniper 저와 gefürchtet 여러분들을 haben. 보고 떨게 되는 역사가 일어나게 되기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch allen, dass die Dämonen von uns sich auch, so wie der Bruder Juniper, fürchten. 결론을 말씀드리겠습니다. Wir kommen nun zum Schluss. 저와 여러분들의 가치는 외모나 학벌이나 재산이나
지위에 있지 않습니다. Unser Wert liegt nicht in unserem Aussehen, unserer Bildung, unserem Besitz oder unserem Status. 우리의 진정한 가치는 내가 가진 것이 아니라 바로 내 안에 계신 주님이신 줄로 믿습니다. Unser wahrer Wert liegt nicht in dem, was wir haben, sondern in dem Herrn, der in uns lebt. 그래서 바울은 우리가 이 보배를 질그릇에 가졌으니라고 말했어요. Darum bekannte Paulus, diesen Schatz aber tragen wir in zerbrechlichen Gefäßen. 여러분 우리가 예수님을 영접할 때 지옥에서 건짐을 받고 하나님의 자녀가 되는 권세를 얻었습니다. Wenn wir Jesus annehmen, werden wir aus der Hölle gerettet und erhalten das Recht, Gottes Kinder zu sein. 그러면 주님으로도 충만하게 될 때 얼마나 더 놀라운 것들을 얻게 되겠습니까? Und wie viel Wunderbare werden wir empfangen, wenn wir mit dem Herrn noch viel mehr erfüllt werden. 그래서 바울이 모든 것을 배설물로 여기고 주님을 알고 주님을 더 얻기를 간절히 원했다고 말하고 있어요. Darum hielt Paulus alles für Verlust oder Schande, um Christus mehr zu erkennen und mehr von ihm zu gewinnen. 우리가 세상의 것을 배설물로 여기지 않을 때, 그것을 우리가 끌어안고 있을 때 하나님이 아니라 귀신이 우리를 편안하게 여기고 온다는 것입니다. Wenn wir dann die weltlichen Sachen für wertvoll schätzen, dann die Dämonen kommen auf uns und der Gott verlässt uns. 우리가 예수님을 임금가구주로 모셔드릴 때 예수님 우리 안에 거하십니다. Und wenn wir Jesus als König und Retter annehmen, wohnt er in uns. 그런데 우리에게 임하는 임재의 크기는 다 다릅니다. Aber die Erfahrung seiner Gegenwart ist nicht bei allem gleich. 하나님은 온 천지에 거하시죠. Gott ist im ganzen Universum, 그러나 다른 차원으로 믿는 자 안에 거하십니다. aber in einer anderen Weise wohnt er in den Gläubigen. 다른 차원으로 예배 안에 임하십니다. Wiederum anders als seine Gegenwart im Gottesdienst. 다른 차원으로 부흥과 치유의 현장에 임하십니다. Und nochmals anders als in der Erweckung und in den Heilungsdienst. 이처럼 주님의 임재에는 여러 다양한 차원들이 있다는 거예요. Also gibt es verschiedene Ebenen und Dimensionen der Gegenwart des Gottes. 주님은 우리 안에 계속 또 실제적으로 그리고 더 강력하게 임하실 수 있다는 것입니다. Der Herr kann immer wirklicher und kraftvoller in uns gegenwärtig werden. 스미스 위걸소스와 관련된 일화를 통해서 이걸 분명히 알 수 있습니다. Das kann man deutlich in einer Geschichte sehen, die mit dem Swiss Wiggsmus verbunden ist. 어떤 작가가 이 스미스 위글소스 목사님에 대한 이야기를 들었습니다. Ein Schriftsteller hörte einmal eine Geschichte über Pastor Wigglesworth. 어떤 사람들이 위글소스 목사님과 함께 기도하기 시작했는데 Er war eine Geschichte und dass viele Menschen mit dem Pastor Wigglesworth beteten. 하나님의 권능이 그곳에 너무나도 강력하게 하나님의 임재가 너무나도 강력하게 임하기 시작하자 Und wegen der starken Gegenwart und Kraft Gottes, einer nach dem anderen, 그것을 견딜 수 없는 사람들이 한 사람씩 방을 나갔다는 거예요. und diejenigen, die nicht das ertragen konnten, mussten Raum verlassen. 이 작가는 자신에게 기회가 오면 모든 사람이 나가도 나는 나가지 않을 것이라고 결심을 했어요. Und dieser Schriftsteller schwör sich, dass er, wenn sich ihm einmal diese Gelegenheit böte, niemals den Raum verlassen würde, selbst wenn alle anderen hinausgingen. 그리고 그에게 실제로 그러한 기회가 Und 찾아왔습니다. tatsächlich bot sich ihm diese Gelegenheit. 위글소스 목사님과 함께 기도할 수 있는 기회가 찾아왔어요. Und der Schriftsteller betete mit Pastor Wigglesworth. 그곳에 많은 분들이 함께 기도하고 있었습니다. Da waren auch viele andere Menschen. 하나님의 임재가 그곳을 채우기 시작했어요. Und die Gegenwart Gottes füllte den Raum zunehmend. 하나님의 무거운 영광이 그곳에 임하기 Und 시작했습니다. die Kraft Gottes begann schwer auf ihn zu ruhen. 그래서 그것을 견딜 수 없는 사람들이 한 사람씩 나가기 시작했어요. Und diejenigen, die das nicht ertragen können, verließ einer nach dem anderen den Raum. 이 작가도 계속해서 버티고 또 버텼습니다. Und genau dieser Schriftsteller blieb als einziger entschlossen stehen und presste die Lippen zusammen, entschlossen 그런데 sich 그 zu rühren. 임재가 너무 깊어지고 또 깊어져서 더 이상 견딜 수 없어서 그 방을 나갈 수밖에 없었던 거예요. Er hielt so lange durch wie möglich, weil die Existenz Gottes so stark ist, aber schließlich wurde der Druck so überwältigend, dass er den Raum ebenfalls verlassen musste. 그러나 스미스 위글스워스 목사님은 그 방에서 계속해서 그 임재를 견디며 그 임재 안에서 머물러 있었던 것이에요. Aber nur der Pastor Wigglesworth konnte diesen Existenz Gottes ertragen und zwar diese Existenz Gottes genießen. 여러분 임재의 차원이 다르다는 것입니다. Das heißt, das Niveau oder Ebene der Existenz Gottes ist unterschiedlich. 하나님의 집이 되는 것에도 다른 차원이 있다는 것이. Es gibt auch verschiedene Dimensionen bei dem Haus Gottes. 그래서 우리는 절대로
그냥 주님의 내주하심에 만족해서는 안 됩니다. Deswegen gehen sie sich nie mit der bloßen Tatsache zufrieden, dass der Herr in 입이 바른 ihnen 성령 wohnt. 충만으로 만족해서는 안 됩니다. Und seien sie niemals mit der Fülle zufrieden, die sie bereits empfangen haben. 우리는 주님을 더 갈망해야 될 줄로 믿습니다. Wir müssen immer wieder das Angesicht des Herrn, immer wieder mit dem hungrigen und verlangenden Herzen. 솔로몬 성전 낙성칠 때 그들이 그 임재를 견디지 못해서 그곳 가운데 쓰러질 수밖에 없었어요. Und bei der Einweihung von Salomo Tempel mit der Gegenwart und Herrlichkeit des Gottes, die Leute konnten nicht aushalten. 우리는 단지 우리 자신만을 위해서가 아니라 바로 이 땅의 영혼들을 위해서 이런 임재를 갈망해야 될 줄로 믿습니다. Wir müssen genau diese Existenz Gottes verlangen, nicht nur für uns selbst, sondern auch für die anderen Leute. 이 시간에 잠시 초청의 시간을 갖고 치유사역으로 나아갈 것입니다. Und nun wollen wir einen kurzen Moment des Empfangs haben und dann zum Heilungsdienst übergehen. 혹시 여러분 가운데 예수님을 임금과 구주로 모셔드리지 않으신 분이 있으면 손을 들어서 표해 주시기 바랍니다. Mögen Sie bitte die Hände heben unter Ihnen, die Sie noch nicht Jesus als Herrn und Retter angenommen haben. Mögen Sie einmal die Hände hochheben. 예, 내리셔도 괜찮습니다. 여러분들에게 초청을 하도록 하겠습니다. Jetzt wollen wir den Moment des Empfangs haben. 여러분은 누구의 집입니까? Und wessen Haus sind Sie? 우리는 하나님의 집이 될 것인가, 귀신의 집 될 것인가, 둘 중에 하나입니다. Es ist für uns entweder das Haus Gottes oder das Haus des Teufels. 여러분 누구의 집이 되기를 원하십니까? Wessen Haus möchten Sie sein? 하나님은 우리를 자신의 처소를 삼기를 원하세요. Der Gott möchte uns zu seiner Wohnung machen. 하나님은 우리 가운데 오셔서 저와 여러분들과 너무나 함께하기를 원하십니다. Gott sehnt sich so danach, in unsere Mitte zu kommen und bei uns zu sein. 그러나 죄가 하나님과 우리 사이를 갈라놓는 것이에요. Aber unsere Sünde trennt uns von Gott. 우리의 삶의 주인이 나 자신이면 바로 그곳에 하나님께서 임재하실 수가 없는 것이에요. Wenn wir selbst der Herr unseres Lebens bleiben, kann der Herr nicht in uns wohnen. 그러므로 이 시간 여러분 회개하기로 결단하시기 바랍니다. Deswegen entscheiden Sie sich jetzt zur Umkehr. 회개하고 예수님을 임금으로 구주로 모셔드리기를 결단하시기를 바랍니다. Kehren Sie unbedingt und entscheiden Sie sich, Gottes Haus zu sein, indem Sie Jesus als König und Retter aufnehmen. 지금 하나님께서 여러분의 이름을 부르고 계신 줄로 믿습니다. Gott ruft jetzt Ihren Namen einzeln. 나는 너의 마음 가운데 너무나도 거하기를 원한다. Er sagt, lass mich in dir wohnen. 그리고 이미 예수님을 영접하신 분들에게도 Und auch für diejenigen, die schon 주님은 Jesus als 말씀하십니다. Retter empfangen haben, Jesus sagt, 나는 더욱더 너의 마음 가운데 충만하게 거하기를 원한다. Gott sagt, lass mich dich noch ganz erfüllen. 주님께서 여러분의 마음의 문을 두드리고 계십니다. Gott klopft unseren Herz. 주님께서 여러분의 마음을 두드리고 계십니다. Gott klopft gerade unseren Herz. 여러분이 이 마음을 받으시고 진정으로 죄를 회개하고 예수님을 임금과 구주로 모셔드리기 원하시는 분들은 이제 눈을 감으시고 손을 들어주시기 바랍니다. Und wenn Sie jetzt Ihre Sünden wirklich bekennen und Buße tun möchten und Jesus als Ihren Herrn und Retter aufnehmen wollen, heben Sie gerade bitte Ihre Hände 예, 눈을 감으시고 und schließen Sie auch Ihren Augen. 예, 손을 들어주시기 바랍니다. 예, 그리고 이분들은 가슴에 손을 대셔요. Und legen Sie auch nun Ihre Hände auf das Herz 이 기도를 그리고 간절히 한 문장씩 따라하시기 바랍니다. und sprechen Sie bitte dieses Gebet Satz für Satz nach von Herzen. 주 예수님, Herr Jesus, 이 시간 예수님께로 나아갑니다. ich komme jetzt zu dir. 예수님께서 제 대신 십자가를 지셨습니다. Du hast das Kreuz für mich getragen. 저의 모든 죄를 담당해 주니 감사를 드립니다. Danke, dass du all meine Sünden getragen hast. 예수님의 피 공로를 의지합니다. Ich verlasse mich jetzt auf das Verdienst deines Blutes. 저의 모든 죄를 회개합니다. Ich bereue alle meine Sünden 저의 모든 죄를 예수님의 피로 씻어 주시고 und wasche sie alle durch dein Blut ab. 제 마음에 들어오셔서 Und komm bitte in mein Herz 저를 변화시켜 주시옵소서. und verändere mich. 하나님의 뜻대로만 살게 하여 주시옵소서. Und bitte hilf mir, nur nach Gottes Willen zu leben. 예수님의 이름으로 기도합니다. 아멘. Wir beten im Namen Jesu. Amen.
선하신 하나님을 찬양합니다. Wir preisen den Gott, der treu ist. 이 시간 우리가 주님께로 더 나아가기를 Wir 원합니다. wollen jetzt zu Gott 이 noch näher 시간 kommen. 길지 않은 시간이지만 우리가 기도로 주님의 얼굴을 찾을 것입니다. Wir wollen jetzt durch das Beten das Angesicht des Herrn suchen. 여러분의 마음을 하나님께 쏟아 놓으시기 바랍니다. Gießen Sie Ihr Herz zu Gott aus. 귀신의 집으로 사는 삶을 이제는 멈추겠습니다. Hören Sie auf, als Haus des Dämons zu leben. 하나님의 집으로 사는 사람이 될 것입니다. Und leben Sie als ein Haus des Gottes. 하나님의 집으로 행하는 사람이 될 것입니다. Leben Sie als ein Haus Gottes. 주의 성령이여 내 심령 가운데 충만하게 임하여 주시옵소서. Der Heilige Geist, erfülle mich. 내가 하나님의 전이 되어 살게 하여 주시옵소서. Lass mich als ein Haus Gottes leben. 이 시간 함께 기도하겠습니다. Lass uns gemeinsam beten. 선하신 하나님 감사와 찬양과 존귀와 영광을 주님께 Vater, wir 올려드립니다. danken dir, verherrlichen deinen Namen, verehren deinen Namen. 선하신 하나님 주님께 감사와 찬양과 존귀와 영광 올려드립니다. Treuer, wir preisen dich, verehren dich, verherrlichen dich. 하나님 오늘 이 말씀을 통해서 나 자신을 점검해 봅니다. Vater, basierend auf dieser Predigt, ich prüfe mich selbst. 사람은 하나님의 집 아니면 귀신의 집인데 Ein Mensch ist entweder ein Haus Gottes oder ein Haus des Teufels. 나는 하나님의 집입니까? Bin ich ein 귀신의 Haus- 집입니까? Bin ich ein Haus des Gottes oder ein Haus des Teufels? 선하신 하나님 내가 나의 실상을 정직하게 살피게 하여 주시옵소서. Treuer Gott, lass mich grundlegend prüfen. 하나님 아버지 말씀을 통해서 하나님 내가 나 자신을 정직하게 살피게 하여 주시옵소서. Vater, basierend auf dein Wort, lass mich grundlegend sorgfältig überprüfen. 주여 내 안에 의로움이 있습니까? Vater, habe ich die Gerechtigkeit in mir? 내가 진실로 거룩한 자입니까? Vater, bin ich wirklich heilig? 내가 진실로 아버지의 뜻대로 행하는 자입니까? Vater, lebe ich wirklich nach deinem Wort? 내게 주님 평강이 있습니까? Vater, habe ich den Friede Gottes in mir? 의로만 주어질 수 있는 평강이 있습니까? Vater, habe ich den Frieden in mir, was ich nur durch die Gerechtigkeit bekommen kann? 하나님의 나라는 평강의 나라입니다. Das Himmelreich ist das Reich der Friedens. 하나님의 나라는 평강의 나라입니다. Das Himmelreich ist das Reich des Friedens. 네 심령이 천국이 이루어져 있습니까? Lass meine Seele der Friede sein. 네 심령에 평안이 이루어져 있습니까? Lass meine Seele Friede sein. 정직하게 나를 살피기를 Ich 원합니다. möchte mich ehrlich überprüfen. 주님 내 심령에 기쁨이 있습니까? Vater, habe ich Freude in meiner Seele? 세상에 줄 수 없는 기쁨이 채워져 있습니까? Ist meine Seele erfüllt mit der Freude, was ich von der Welt nicht bekommen kann? 주님이 오시면 기쁠 수밖에 없는데 Wenn Jesus kommt, müssen wir glücklich sein. 아이가 엄마의 품에 안겼을 때 온전한 평안과 기쁨을 누리는 것처럼 So wie ein Kind bei seiner Mutter umarmt wird, so fühlt sich am besten wohl. 주님의 임재 때문에 내 마음에 평강이 있습니까? Habe ich der Friede in meiner Seele wegen deiner Existenz? 주님의 임재 때문에 내 마음에 기쁨이 있습니까? Habe ich Freude in mir wegen deiner Existenz? 자기 자신에게 속지 아니하게 하소서. Lass uns niemals wegen Sünde, 자신에게 속지 아니하게 하소서. lass uns niemals getäuscht sein. 의와 평강과 기락이 없는데 속지 아니하게 하소서. Lass uns niemals getäuscht werden ohne Gerechtigkeit, ohne Friede und ohne Freude. 성령 안에서 의와 평강과 희락 그 하나님의 나라를 진실로 사는 자들이 되게 하소서. Lass uns wirklich das Himmelreich genießen in Form von Gerechtigkeit und Freude und Frieden. 이 시간 예수님을 임금과 구주로 우리 심령에 모셔드리기를 원합니다. Wir nehmen gerade Jesus als unseren König und Retter an. 주님의 피를 의지했었습니다. Wir verlassen uns auf das Blut Jesu. 주님을 구세주로는 영접했습니다. Wir nehmen Jesus als unser Retter an. 그러나 나의 주인은 누구입니까? Wer ist mein Besitzer und Herr? 그러나 나의 진짜 주인은 누구입니까? Wer ist mein wahrer Herr? 그러나 나의 진짜 주인은 누구입니까? Wer ist mein wahrer Herr? 내가 나의 삶의 주인 아닙니까? Bin ich nicht der Herr meines Lebens? 내가 나의 삶의 주인 아닙니까? Bin ich nicht der Herr meines Lebens? 자기를 위하여 사는 자가 없다고 바울은 말했는데 Paul hat gesagt, es gibt keinen, der für sich lebt. 자기를 위하여 사는 자가 없다라고 말했는데 Paul hat gesagt, keiner lebt für sich selbst.
나는 나를 위하여 살고 있지 않습니까? Bin ich nicht derjenige, der für mich lebt? 내 삶은 예수님 중심입니까? Ist mein 아니면 Leben- 나 중심입니까? Ist mein Leben Jesus konzentriert oder ich selbst konzentriert? 진실로 주인을 바꾸는 자가 되게 하여 Lass 주시옵소서. uns wirklich unseren Herr verändern. 이 시간 진짜 주인을 바꾸게 하여 주시옵소서. Lass uns diesmal wirklich unseren Herr verändern. 이 시간 진실로 나의 주인이 예수님의 삶이 되게 하여 주시옵소서. Lass unser Ältester wirklich und wahrlich der Herr sein. 내가 주님의 종으로 살기를 원합니다. Lass uns als dein Knecht leben. 내가 진실로 주님의 종으로 살기를 원합니다. Lass uns als dein Knecht leben. 진실로 내가 주님의 종으로 살기를 원합니다. Lass uns als dein Knecht leben. 자녀를 위해 사는 인생에서 완전히 돌이키게 하여 주시옵소서. Lass uns von dem Leben umkehren, wo wir nur für uns 기리앗 gelebt haben. 소야가라만 나가라라 기리앗 소야가라만 나가라라시 주님 오셔서 우리를 장악하여 주시옵소서. Vater, komm auf uns und beherrsche uns. 기리앗 소야가라라 기리앗 소야가라라시 주님 오셔서 우리를 장악하여 Vater, komm 주시옵소서. auf uns und beherrsche uns. 주님 오셔서 우리를 장악하시옵소서. Vater, komm auf uns und beherrsche uns. 주님 오셔서 우리를 통치하여 주시옵소서. Vater, komm auf uns und beherrsche uns. 내가 주인 삼은 모든 것에서 벗어나게 하여 주시옵소서. Lass uns das Leben verwerfen, wo wir uns nur für uns gelebt haben. 예수님을 진정으로 임금으로 모셔드리기를 원합니다. Lass uns wirklich Jesus als unseren Herr aufnehmen. 예수님을 진정으로 나의 임금으로 Lass 모셔드리기를 uns Jesus 원합니다. wirklich als unseren Herr aufnehmen. 볼지어다 내가 문 밖에서 두드리노니 Sehe, ich klopfe die Tür. 볼지어다 내가 문 밖에서 두드리노니 Sehe, ich klopfe gerade die Tür. 주님 이 시간 우리의 마음을 열게 하소서. Vater, lass uns unser Herz öffnen. 임금으로 주님을 모셔드리게 하소서. Vater, lass uns dich als dein König aufnehmen. 예수님이 나의 임금이 되십니까? Jesus ist unser König. 예수님이 나의 임금이 되십니다. Jesus ist mein König. 예수님의 말씀이 나의 기준입니다. Das Wort Gottes ist mein Standard. 예수님의 말씀이 나의 다림줄입니다. Dieses Wort ist mein Maß. 예수님의 말씀이 내 삶의 기준입니다. Das Wort Jesus ist mein Maß meines Lebens. 선하신 하나님 기리앗 소야가라만 나가라만 기리앗에 자기를 부인하고 주님을 온전히 쫓는 자들이 되게 Lass 하소서. uns selbst bei Gott verleugnen und dem Jesus folgen. 자기를 부인하고 주님을 쫓는 자들이 되게 하소서. Selbst verleugnen und Jesus befolgen. 하나님 아버지 어느 순간 주님을 쫓았다가 Vater, ein Moment, ich verfolgte dir. 다시 돌이켜서 내 마음대로 가는 것을 이제는 멈추게 하소서. Lass uns aufhören, wieder zu mir zu kehren. 내가 진실로 주님의 종이 되기를 원합니다. Lass uns wirklich und wahrlich dein Sklave sein. 내가 진실로 주님의 제자가 되기를 원합니다. Lass uns wirklich und wahrlich dein Jünger werden. 내가 진실로 주님의 말씀에 순종하는 자가 되기 원합니다. Lass uns wirklich nach dem Wort Gottes, nach deinem Wort gehorsam sein. 주님의 통치와 다스림 안에 거하게 하소서. Lass uns unter deiner Herrschaft bleiben. 기리앗 소야가라만 나가라마세 이리앗 소야가라마 기리앗 소야가라마 소야가라마세 주님 말 앞에 엎드리게 하소서. Lass uns vor dir knien. 주님 말 앞에 부복하는 자가 되게 하소서. Vor deine Füße knien. 주님 말 앞에 나의 모든 주도권을 내려놓는 자가 되게 하소서. Lass uns all unseren Besitz vor deine Füße niederlassen. 내가 주인 삼은 모든 것을 주님 말 앞에 온전히 내려놓게 하소서. Lass uns alles, was wir im Besitz hatten, vor dir niederlassen. 주님이 말씀하시는 대로, So wie Gott sagt, 주님이 명령하시는 대로, so wie Gott befehlt, 주님이 이끄시는 대로 so wie Gott führt. 순종하고 따르는 자가 되기 원합니다. Lass uns genau so leben und gehorsam 주님이 sein. 말씀하시는 대로, So wie Gott sagt, 주님이 명령하시는 대로, so wie Gott befehlt, 주님이 이끄시는 대로 so wie Gott uns führt. 그대로 순종하며 따르는 자가 되기 원합니다. Lass uns so leben und so folgen. 기리앗 소야가라만 나가라만 기리앗 소야가라마세 주님이 얼마나 우리를 당신의 집으로 삼기를 원하시는지 Wir wissen nicht, wie sehr Gott uns als sein Haus haben möchte. 주님이 얼마나 우리를 자신의 집으로 삼기를 Wie 원하시는지 sehr Gott möchte, dass
uns als sein Haus haben möchte. 나의 안식할 저소가 Wo 어디냐? ist ein Ort? Wo ist mein Ort, wo ich ausruhen kann? 나의 안식할 Wo ist 저소가 mein Ort, wo ich 어디냐? ausruhen kann? 나의 안식할 Wo ist 저소가 der 어디냐? Ort, wo ich ausruhen kann? 주님 우리가 주님의 안식할 저소가 되기 Gott, wir 원합니다. wollen ein Ort sein, wo du ausruhen kannst. 주님을 뜨겁게 사랑하고 Herr, sodass wir Gott 지혜를 하고 Buße tun. 주님의 말씀 앞에 두려워 떠는 자가 되게 하소서. Lass uns vor deinem Gott, vor deinem Wort fürchten. 주의 말씀 앞에 두려워 떠는 Lass 자가 uns vor 되게 deinem 하소서. Gott, vor deinem Wort fürchten. 주님이 무엇을 말씀하시는지 Egal was Gott uns befiehlt, 그대로 따라가는 자들이 되게 하소서. lass uns genauso folgen und gehorchen. 기독교는 마음의 종교입니다. Das Christentum ist eine Religion des Herzens. 살인하지 않는 것만이 아니라 Nicht nur tatsächlich zu morden. 마음으로 미워하는 자가 없게 하소서. Lass uns niemals unter uns keiner sein, der Hass im Herzen hat. 행음하지 않을 뿐만이 아니라 Dass wir nicht nur gute Werke tun. 마음으로 욕을 품지 아니하게 하소서. Lass uns niemals im Herzen begehrliche Gefühle und Gedanken haben. 남의 것을 훔치지 않을 뿐만 아니라 Sodass wir nicht nur tatsächlich etwas stehlen. 우리 속의 모든 탐욕과 정욕을 버리게 하소서. Lass uns all unsere Habgier und gierige Gedanken aufgeben. 육신의 정욕과 안목의 정욕을 이기게 하소서. Lass uns die Lust des Körpers, die Lust des Augen überwinden. 육신의 정욕과 안목의 정욕을 이기게 하소서. Lass uns die Lust des Leibes und Lust des Augens überwinden. 이기는 자가 되기를 Wir 원합니다. wollen die Überwinder werden. 이기는 자가 Wir 되기를 wollen die 원합니다. Sieger werden. 이기는 자가 되기 Wir wollen die 원합니다. Sieger werden. 이 세계의 자락을 이기는 자가 Wir 되게 wollen die 하소서. Sieger werden, die Lust des Leibes gewinnen. 모든 정과 욕심을 십자가에 못 박기를 Wir wollen 원합니다. all die Lust des Leibes auf das Kreuz 모든 hängen. 정과 Wir 욕심을 wollen 십자가에 못 alles 박기를 Habgier und die 원합니다. Lust des Lebens im Kreuz hängen. 기리앗 소야가라바 나가라바 기리앗 소야가라바세 기리앗 소야가라바 기리앗 소야가라바세 여러분의 마음을 하나님께 쏟아 부으시기 Gießen 바랍니다. bitte ihr Herz Gott aus. 주인 대신 주님께 여러분의 마음을 쏟으시기 Gießen wir ihr 바랍니다. Herz komplett aus zu dem Herr, zu unserem König und Herr. 주님께 여러분의 마음을 쏟아 Gießen 부으시기 wir ihr 바랍니다. kompletten Herz aus zu dem Herrn, König 주님 und 나의 Herr. 마음을 받으소서. Vater, Herr, nehme mein Herz an. 내가 주님의 전이 되게 하소서. Vater, lass uns dein Haus sein. 내가 주님의 저소가 되게 하소서. Herr, lass uns dein Haus sein. 주님의 얼굴을 구하는 자 되기를 Lass uns 원합니다. dein Angesicht suchen. 주님 나의 초점은 어디를 향하고 있습니까? Wo liegt mein Fokus? 나의 관심은 무엇을 향하고 있습니까? Woran liegt mein Interesse? 아버지 내가 예수님에게서 그리 떨어져 있지 않습니까? Vater, habe ich Jesus nicht aus meinen Augen verloren. 열심히 일하고 있지만 Egal wie hart ich arbeite, 열심히 공부하고 있지만 egal wie hart ich lerne, 열심히 사역하고 있지만 egal wie hart ich diene, 마리아처럼 예수님을 잃어버리지 않았습니까? habe ich nicht wie Maria nicht Jesus verloren. 마리아처럼 예수님을 잃어버리지 않았습니까? Habe ich nicht Jesus verloren wie Maria. 열심히 사역하고 있으면서도 Wir dienen fleißig, 예수님을 놓쳐버릴 수 있습니다. aber wir könnten immer wieder Jesus verlieren, 예수님 아닌 다른 것을 추구해서 indem wir anderes haben wollen als 우리 Jesus. 마음이 귀신의 집이 되는 것입니다. So wird unser Herz ein Haus Dämones. 우리의 목적이 주님이 되게 하소서. Lass unser Ziel Jesus sein. 우리의 목표가 예수님이 되게 하소서. Lass unser Zweck Jesus sein. 우리의 초점이 예수님께 맞춰지게 하소서. Lass unser Ziel auf Jesus liegen. 우리의 관심이 예수님께 고정되게 하소서. Lass unser Interesse an Jesus bleiben. 절대로 예수님을 잃어버리지 아니하게 Lass 하소서. uns niemals Jesus verlieren. 기리앗 소야가라바 나가라바 기리앗 소야가라바세 기리앗 소야가라바 기리앗 소야가라바 소야가라바세 주님 나는 누구를 닮았습니까? Wem ähneln wir, Jesus? 주님 나는 누구를 닮았습니까? Wem ähnel ich Gott? 주님 나는 누구를 Wem 닮았습니까? ähnel ich der Herr? 진실로 예수님을 닮은 자가 되게 하소서. Lass uns wirklich dem Herrn
느낄 수 있는 sodass Gott bei uns sich wohlfühlen kann, 주님의 평안함을 느낄 수 있는 dass Gott bei uns sich wohlfühlen kann, 진실로 주님의 편안함을 느끼실 수 있는 sodass Gott wirklich bei uns wohlfühlen kann. 주님의 저소가 되게 하여 주시옵소서. Lass uns ein Haus des Gottes sein. 기리앗 소야가라만 나가라만 기리앗 소야가라만세 주님 우리를 씻어주시옵소서. Gott, wasche uns jetzt. 성령으로 우리를 깨끗이 씻어주시옵소서. Wasche uns durch den Heiligen Geist ab. 주님의 보혈로 우리를 정결하게 하여 주시옵소서. Reinigt uns durch das Blut Jesu. 우리의 마음이 주님의 피로 씻김을 받기 원합니다. Lass unser Herz durch das Blut Jesu. 우리의 마음이 주의 성령으로 깨끗게 되기 원합니다. Lass unser Herz durch das Leben des Geistes Gottes 우리 abwaschen. 거하시는 전이 될 수 있도록 Sodass wir als Haus Gottes sind. 하나님 이 정도로 만족할 수 없습니다. Herr, wir wollen nicht so mit zufrieden bleiben. 주님이 오심을 만족할 수 없습니다. Wir wollen nicht so einfach mit deinem Kommen zufrieden 주님이 bleiben. 충만히 임재하시도록 Sodass Gott noch mehr hierher kommt. 주님이 충만하게 임재하시도록 Sodass Gott noch mehr hierher 우리가 오늘 더 충만하게 임하시기까지 bis der Jesus, bis der Herr vollständig 물러서지 sein wird. 아니하기를 원합니다. Wir wollen nie mehr aufhören. 멈추지 아니하기를 Wir wollen nie 원합니다. mehr zurückhalten. 성령 하나님 이 시간 우리 가운데 Der 임하시옵소서. Heilige Geist, komm auf uns. 기리앗 소야가라마 기리앗 소야가라마 소야가라마세 여러분 주님을 모셔드리시기 바랍니다. Empfangen Sie Jesus. 주님의 이름을 부르십시오. Rufen Sie den Namen Jesu. 주님의 이름을 부르십시오. Rufen Sie den Namen Jesus. 예수님 Jesus. 예수님 Jesus. 예수님 Jesus. 예수님 내 마음에 오시옵소서. Jesus, komm in mir. 예수님 내 마음에 Jesus, 오시옵소서. komm in mein Herzen. 주님이 싫어하시는 모든 것을 버리게 하소서. Lass uns alles verwerfen, was du nicht magst. 내 마음대로 살았던 것에서 벗어나게 하소서. Lass uns aufhören, nach unserem Willen zu leben. 아버지의 뜻대로만 살기 원합니다. Wir wollen nur nach deinem Willen leben. 아버지의 뜻대로만 살기를 Wir wollen 원합니다. nur nach deinem Willen leben. 기리앗 소야가라마 기리앗 소야가라마스 기리앗 소야가라마 야가라마 기리앗 소야가라마스 하나님께서 여러분들을 이곳에 불러주셨습니다. Gott hat uns jeder Einzelne an diesem Ort gerufen, 자신으로 채워주시기 위해서 sodass wir mit dem Gott selbst gefüllt werden können. 우리를 자신의 저서 삼으시기 원해서 Sodass Gott uns als sein Haus nehmen kann. 주님이 우리를 이곳으로 불러주셨습니다. Gott hat uns jeder Einzelne hierher gebracht. 내가 하나님의 집이 되게 하소서. Lass uns dein Herz, lass uns dein Haus sein. 내가 성령의 전이 되게 하소서. Lass uns der Tempel des Gottes sein. 주의 거룩하신 성령이 지금 내 성령에 오시옵소서. Heiliger Gott, komm in mein Herz. 지금 내 마음에 임하시옵소서. Komm in meinem Herzen. 지금 내 삶 가운데 Komm in 임하시옵소서. mein Leben. 지금 내 삶 가운데 Komm in 오셔서 mein Leben. 통치하고 다스려 주시옵소서. Regiere mich und beherrsche mich. 기리앗 소야가라마 기리앗 소야가라마 소야가라마세 우리가 3분만 더 기도할 Wir wollen 것입니다. noch weitere 3 Minuten 우리가 beten. 3분만 더 기도할 Lass uns 것입니다. noch weitere 3 여러분 Minuten beten. 주님께로 나아가시기 바랍니다. Kommen Sie zu Gott. 하나님께서 여러분들을 기다리셨습니다. Gott hat auf euch jeder Einzelne gewartet. 내가 너희 안에 거하기를 기다리고 기다렸다. Ich habe darauf ewig gewartet, dass ich in euch bleibe. 내가 너희 안에 거하기를 하라고 말했다. Ich wollte immer und immer, dass ich bei euch in euch bleibe. 내가 너와 함께하기를 닮아라고 닮아겠다. Ich wollte flehentlich und wirklich, dass ich in euch bleibe. 내가 너와 함께하기를 소원하고 또 소원했다. Ich wünschte mir, dass ich bei euch bleibe. 그 주님의 마음을 아는 자가 되게 하여 Lass 주시옵소서. uns dein Herz, dein Wunsch erkennen. 그 주님께 나의 마음을 드리는 시간이 되게 하시옵소서. Lass uns jetzt unseren Herz dem Gott hingeben. 주님 오셔서 나를 충만하게 채워주시옵소서. Herr, komm auf uns, erfülle mich. 기리앗 소야가라만 야가라만 소야가라마세 기리앗 소야가라만 기리앗 소야가라만 소야가라마세 기리앗 소야가라만 기리앗
소야가라바시 선하신 하나님 아버지 Treuer guter Gott, 더 이상 나의 마음이 하나님과 귀신의 각축을 벌이는 전쟁터가 되지 않게 하소서. lass es nie mehr der Kampf zwischen Gott und Teufel sein. 하나님께서 도와주고 하나님께서 우리가 쓰는 하나님의 집이 되게 하여 주시옵소서. Lass uns dein Haus Gottes sein, wo der Gott bleibt und sich wohlfühlt. 하나님께 나를 올려드립니다. Ich gebe dir mich hin. 하나님께 나를 Ich 올려드립니다. gebe dir mich hin. 나를 통치하고 다스려 주시옵소서. Beherrsche mich und regiere mich. 나를 통치하고 다스려 Beherrsche mich und 주시옵소서. regiere mich. 주여 나를 통치하고 다스려 주시옵소서. Regiere mich und beherrsche mich. 주여 나를 통치하고 다스려 Regiere 주시옵소서. mich und beherrsche mich. 새롭게 하시는 주님을 찬양합니다. Preis den Herrn, der uns erneuert. 새롭게 하시는 주님을 Preis den 찬양합니다. Herrn, der uns erneuert. 새롭게 하시는 주님을 Preis den 찬양합니다. Herrn, der uns erneuert. 주님 영광을 받으시고 높임을 받으시옵소서. Sei hochgeehrt und sei verherrlicht, der Herr. 주님 나의 삶을 통해서 영광을 받으시고 높임을 받으시옵소서. Sei verherrlicht und geehrlicht durch unser Leben. 주님 나의 삶을 통해 영광을 받으시고 높임을 받으시옵소서. Sei hochgeehrt und verherrlicht durch unser Leben. 주님의 선하심을 찬양합니다. Wir preisen deine Treue. 주님의 선하심을 찬양합니다. Wir preisen deine Treue. 주님의 아름다우심을 Wir 찬양합니다. preisen deine Schönheit. 선하신 하나님, 주님께 우리 자신을 올려드립니다. Treuer Vater, wir geben uns dir an. 선하신 하나님, 우리 가운데 충만하게 임하여 주시옵소서. Der gute Gott, komm auf uns. 주님 내 마음 가운데 임하여 주시옵소서. Der Herr, komm in unser Herz. 내 마음을 안식할 처소로 삼아 주시옵소서. Nimm unser Herz als der Ort, wo du dich wohlfühlst. 귀신에게 내어주지 않게 하소서. Wir wollen nicht mehr dem Teufel geben. 사탄에게 내어주지 않게 Wir 하소서. wollen es nicht mehr dem Satan geben. 오직 하나님만이 통치하고 다스려 주시옵소서. Lass mich nur von dir, Gott, und beherrscht und regiert werden, 그래서 그 하나님의 생명만이, 그 sodass, 하나님의 생명이 sodass nur das Leben Gottes 내 삶 가운데 가득하게 하소서. in unser Leben vollkommen erfüllt ist. 하나님의 나라가 내 삶에 이루어지게 하소서. Lass dein Reich Gottes in unser Leben kommen. 의와 평강과 희락이 이루어지게 하소서. Die Gerechtigkeit und der Friede und die Freude seien in unserem Leben. 생명과 치유와 권능이 임하게 하여 Das 주시옵소서. Leben, die Freiheit und die Heilung seien in unserem Leben. 더 이상 빼앗기며 살지 않을 것입니다. Wir wollen niemals, nie wieder verlieren. 더 이상 귀신에게 빼앗기며 살지 않을 Wir 것입니다. wollen es nie wieder von Teufel verlieren. 하나님이 부어주시는 생명과 능력과 권능으로 살 것입니다. Wir wollen jetzt durch das Leben und die Kraft Gottes leben. 그 일을 이루시는 주님을 찬양합니다. Preisen den Gott, der das genau so tun wird. 그 일을 이루시는 주님을 찬양합니다. Preisen den Herrn, der genau so tut. 그 일을 위해서 이곳에 우리를 불러주신 주님을 찬양합니다. Preisen den Herrn, deswegen hat er uns, jeder Einzelne, hierher gerufen. 선하신 주님 영광을 받으시옵소서. Sei verherrlicht und geehrt. Der Gott. 예수님의 이름으로 기도합니다. Wir haben 아멘. gebetet im Namen Jesus Christus. Amen.